Servus, küss die Hände, es wird Zeit mit Musik verwendet. Wir spielen für euch die 16er Bohlen. Ihr hört Lieder aus früherer Zeit und manche Hodern sind schon vorher. Das Wiener Lied geht sicher nicht verloren. Der Patrick spielt die Harmonika, der Klausi zupft auf der Gitarre. Als Backen spielen wir noch den Werner Schar. Die Quetschen klingt halt super fein, die Kontrabombe mittendrin. Uns Gesang klingt jetzt auch schon recht normal. Drum leid an Grüß, Servus, küss die Hände, es wird Zeit mit Musik verwendet. Wir spielen für euch die 16er Bohlen. Ihr hört Lieder aus früherer Zeit und manche Hodern sind schon vorher. Das Wiener Lied geht sicher nicht verloren. Habe die Ehre, liebe Pavlacisti, herzlich willkommen zur Pavlatschen 159! Jawohl! Jawohl, grüß euch, servus, habe die Ehre. Im Studio Donaufeld und 159, ja. Ich habe mir dann eigentlich gedacht, eigentlich gerne die 160. Kehre, die eigentlich wirklich gefeiert, weil da 16er drinnen steht. Aber jetzt ist es spät, bis nächste Woche werden wir kein Feier aufstellen können. Ja, aber wir freuen uns, dass ihr dabei seid. Gleich ganz vorneweg der allererste heute, die allererste Marion Kriegelstein und heute das erste Chat eröffnet. Jawohl, guten Abend aus Göttingen. Susanne Faber ist dabei, jawohl. Der Franz M. ist mit am Start. Jawohl, da wird die Isabella nicht weit sein. Wahrscheinlich. Heute wieder dabei, schreit er, Gott sei Dank. Das hat uns ja schon angegangen. Musikraum. Jawohl, Markus Pristonik, die Megapemperten, Grüße vom Luzerner Fasner. Geschafft. Jawohl. Ich habe ein paar Büdeln gekriegt von dir, Maggie. Dankeschön. Servus aus Bayern. Sandros Musik hat dabei. Jawohl, servus, grüß dich. Landtal Stromer Markus. Große Freude, der Maber ist am Start. Der Uli Slonik aus Helsinki. Grüß dich Gott. Momo M. Jawohl, die Momo ist da. Matthias Mariacha, Florian Lukesch, grüße euch alle miteinander. Florian Lukesch, das taugt mir. Mittlerweile kann man sagen, der Florian Lukesch auch schon eigentlich ein Dauerpavlatschist. Kann man sagen, ja. Muss man sagen? Absolut. Weil die letzten Male eigentlich immer dabei gewesen. Wir wollten ihn, glaube ich, wirklich mal herzlich willkommen heißen im engen Kreise. Im elitären Kreis. In der Inner Circle. Wenn wir international sind. Nicht? Also begrüßen wir den Florian Lukesch jetzt, glaube ich, kann man wirklich sagen, nachdem es die letzten Wochen immer dabei war, im engsten Kreis der Pavlatschiste mit einer ordentlichen Orgie an rote Achteln für Florian Lukesch. Haut's eine. Bitte, rote Achteln für Florian. Den kenne ich auch schon ein Vierteljahrhundert. Ja, seit aus der Studentenzeit sogar. Ja. Also, Wahnsinn. Der Werner Wichtig ist da, Christi Gott, Markus Volker, Alain von Hellau aus der Jeckeneifel. Der Ulrich ist am Start, weit geht, Christi Gott. So gefällt mir das. Die Grüße. Schick jetzt einmal liebe Grüße in alle Himmelsrichtungen, ob Nord, Süd, Ost, West, die Pavlatschisten sind die Besten. So schaut's aus. Michael Unger, der Fretzler Stadtgos, einmalig. Ja, genau. Matthias Mariacha, die Daniela Schlegel. Servus zusammen vom Krankenlager, was los? Daniela, was ist los? Das ist also, die wird auch der Covid zu. Böse Corona und ich schreib's, ja. Skyfall ist da am Start, nicht gut. Rudi Korbeis. Jawohl, Rudi. Einmalig. Pass auf, und mit Daniela werden wir uns dann gleich kümmern. Da werden wir, schau, da fahren schon die Achteln rein. Da fahren die Achteln für Florian Lukesch. In der Begrüßung in unserem elitären Kreise. Jawohl. Inner Circle der Pavlatschistingers. Die Lilly Zelle. Harald Hunter ist auch da. Und Spaziergang hat sich auch schon eingeklinkt. Und jetzt da natürlich müssen wir sofort, Gary 1.0, jetzt müssen wir sofort gleich, muss ich euch leider bitten, dass ihr nur einmal die Achteln zum Beben erbringt, weil das natürlich für die Daniela Schlögl, dass da schnell wieder gesund wird, das Krankenlager verlassen kann. Nicht, was ich So schaut's sowieso. So schaut's aus.
Ja, Florian Lucke schreibt schon, ist wirklich ein Vierteljahrhundert, da wird gut geschätzt, ja. Was schreibt er? Im 98, Februar 98, war es, dass wir uns kennengelernt haben, ja. Großartig. Gut, da werde ich ja gleich rot, schreibt er. Dankeschön. Ja, irgendwie hat es mich im letzten halben Jahr mit dem Pavlatschen-Virus erwischt. Jawohl. Februar 98, ne, schau. Da war ich noch jung und übergewichtig. Heute bin ich alt und übergewichtig. Nicht, So, und jetzt natürlich die Daniela Schlegel hat natürlich als Krankensessel auf CD hat sie einen Wunsch frei. Daniela, schreib eine, was können wir spielen, damit du quasi augenblicklich den Coronavirus aushust, aufspringen kannst und einen fröhlichen Jodler trällern. Und alles wieder leibend ist. Ja. Schau, die Susanne Faber ist auf Reha in Kitze im Burgenland. Jawohl, bis 16. Oh je. Bravo, Susanne. Bravo, Susanne, wird dir gut tun. Das wird dir gut tun. Jawohl. Schau dir was an. So. Na gut, pass auf. Wir spielen dabei, was spielen wir? Bis wir dann was. Ja, wir haben noch gar nicht geanbottelt, Jesus. Der will spielen, nicht? Naja, weißt du warum? Weil ich hab die Alkoholmasse schon zu mir genommen. Ne? So, okay. Ja. In Form von, wie heißt es? Montana Haustropfen. Ist ja Werbesendung. Du, Sehr werbesendung. steht eindeutig da. Ich war nämlich heute in der Apotheke und haben mir für meine Hausapotheke quasi nicht, ich gesagt, du, ich brauche halt wieder so Iberogas. Nicht? Da habe ich immer so für Magen-Darm-Geschichten super leid und funktioniert, sauteuer, ist ein reiner Auszug an irgendwelchen Kreideln. Kräuterwurzeln und Irgend sonstiges, sowas, ja. Und die Apothekerin hat gesagt, nein, das gibt es schon seit einem halben Jahr nicht mehr. Das frühestens vielleicht im April, das dann schon kommt. Also Lieferengpässe. So genau, das heißt, nicht? Genau, nicht? Nase Wien übrigens auch ganz Von wichtig. Familie, ja. Für mich überlebenswichtig in der Allergiezeit. Dann fangt das schon an. Hör auf, Ich spiel's schon. ich lass aus. Ich habe gesagt, nein. Aber gesagt, ich lass aus, aber Ich habe mich entschlossen, heuer keine Allergie zu haben. Ich habe gesagt, nein, heuer nicht. Vielleicht nächstes Jahr reden wir drüber, aber heuer gehen wir wieder schauen. nicht. Heuer nicht. Habe ich beschlossen. Auf jeden Fall, also habe ich dann diese Montana Haustropfen gekriegt. Und ich gesagt, ja, ich gesagt, was kosten die? Nicht? Dann bin ich drauf gekommen, die kosten einen Bruchteil von die Iberogas. Haben aber auch nicht so viele verschiedene Na gar nicht, nein, die haben da 5, 6, aber auf jeden Fall, na gut, wenn man das dann so auf der Packung steht, haben 5 bis 10 Milliliter, hat man sie eine, dann haben wir gleich so eine Stamperl-Nummer reingeschossen. Na, dann habe ich mich hingesetzt, habe gedacht, na, ist eh schon scharf, gell. Jetzt habe ich dann so den Beipackzettel gelesen, da steht drinnen, man nimmt das aber ein, man nimmt das im Messbecher und dann tut man es im Wasser. Vermischen. Ja, da ist der Ampel genommen. Ich habe das gleich so, man dachte, im Wasser ist wahrscheinlich bekömmlicher. Insofern habe ich, ja. Aber ich würde sagen, pass auf, kurzer Nachschlag, Christoph Hacker ist da. Jawohl, der Raffi ist auch da. Raffi! Sehe ich gerade, jawohl. Jawohl, der Raffi ist da. Da geht dann leider fast das volle Programm ausgefasst, aber schon am Weg der Besserung. Morgen steht Freitesten an. Na, dann ist gut. Dann ist gut. Der Schwedenbitter ist das Gleiche. Ja, Daniel Schlegel, aber aus irgendeinem Grund wirkt halt das Iberogas bei mir. Warum auch immer. Oder hat gewirkt. Schauen wir mal, jetzt gibt es das eh nicht mehr. Insofern ist es eh wurscht. Und da hast du natürlich recht, das ist teuer, das ist wirklich teuer. Aber der Schwedenbitter hat bis dato nicht die gleiche Wirkung bei mir erzielt. Warum? Das wird wahrscheinlich, weil man halt vorstellt, das ist von der Apotheke, wird besser sein. Aber Daniel Schlegel, du nicht so viel kommentieren, schreib lieber als Kommentar rein, was für ein Lied du dir wünschst von uns. Ja, Zumindest genau. So, Jetzt ist sowas ich muss so mein, weit, ne? du musst sofort, ich muss meine Pullover jetzt ausziehen. Schau, jetzt sieht man die Wampen wieder, na Leihwand, ist eh wurscht. Sehr wurscht, jetzt ist es da warm geworden. Ja, soll dir helfen? Ja, geht schon, geht schon. So, warte, ich schalte gleich um. Es gibt eh nicht mehr so viel Auswahl in der Lade. Also die Weine werden weniger, die Pavlatschen Weine, ich sag's jetzt nur. Oh, wenn man Ohne Hintergedanken. Ohne Hintergedanken. So, pass auf, jetzt schaut bei uns am Kamerakind Patrick. Jawohl. Achso, nein, warte, geht noch nicht. Moment. Da muss ich, ja, ist schon. Ist schon, jetzt geht's. Geht's? Ja. Siehst du schon? Ja, wunderbar, sehr schön. Geht. Ich mache mich auf den Weg zum Wein. Jawohl. Wenn du drinnen redest, musst du lauter reden, weil Mikrofon geht da, gell? Ich rede laut. Hört man mich, ja? Was hast du gesagt? Nix, oder? Schauen wir mal, was wir finden werden, nicht wahr? Ja, halt schon wieder aufs Wasser. Oh je, das ist Nächste Lot. Das war die verkehrte Partie. Jawohl. Wiener gemischter Satz oder grüner Veltliner? Das Du, ist die Frage. du darfst es aussuchen.
Nimm einen grünen. Bitteschön. Jawohl. So, machen wir wieder zu. Liegt dann noch, oder? Die Flasche wandert. Die Flasche wandert. Und sie steht schon. Ja, aber so. Hab schon da. Einmalig, Patrick als Kamerakind wirklich. Ja, vor allem als blindes Kamerakind, man sieht das nämlich nicht, was man filmt. Das war spitze. Der Hans Rosenthal. Einen Sprung mache ich da nicht. Ist es noch? Nein, gut. Wir sind ja. Da detoniere ich oben. Wir kennen das ja noch alle, nicht? Wir kennen das alle. Aber April ist schon alles fixiert, Raffi, ja. Das ist eine großartige Geschichte. Ich freue mich schon wahnsinnig. So. Jawohl. Dann Schlegel. Da auch ich ordentlich Schwindel hatte, würde das Gleichgewicht gut passen. Ja. Also gleich noch ein Anbotteling merkt da muss ich aber ein Anbotteling machen, glaube ich. Iberogas in Schweden ist die gleiche Glaubensfrage wie Gösser versus Stiegel. Na ja, nein, weil Gösser und Stiegel wirken beide gleich. Schmecken nicht einmal was ich anders, aber sie wirken gleich. Ne? Ja. Und da kommt es nicht drauf an. Aber ja, jetzt sind die Locken ganz durcheinander, ist es noch. Mikrofonkind Patrick hält sich wacker. Das war ja. Spaziergang hat sich ein Stiegel rein. Weltklasse, lass ihn gut schmecken. So, Patrick, was haben wir da? Wir haben wieder mal einen Josefstädter Wein, einen Wiener Stadtwein. Sammleredition 2022, Red Wiesdalen. Da haben wir letztes Mal 8 getrunken. Ich freue mich schon. Limitiert auf 250 Flaschen. Wird auf Dachterrassen und Balkonen in der Josefstadt und in Neubau aufwendig kultiviert. Ja. 13,5 Volumensprozent, grüner Veltliner. Wir werden aufwendig kultivieren auf eine andere Art und Weise. War nicht dicht? Ja. Macht ihm aber nichts. Er schaut gut aus. Gut aus. Ist ein guter eingeschenkt heute. Also, es ist wieder super. Die Hosen und die Sitzgelegenheit ist genau wieder, da sieht man bei Wampen à la Bonheur. Patrick, seine Sicht war nicht wieder schwarz aus. Es ist keine mehr da. Ja, ein bisschen was zumindest. Ich muss aussehen, das Leiberl. So. Sicht nutzt nichts. Der Bonheur geht's gar nicht, wie man sagt eigentlich. Setz mal auf unsere Pavlacisti. Zum Wohle. Das ist nur Wasserfleck. Ja, Wahnsinn. Zum Wohle. Prost. Ja, duftet herrlich. Oh je. Wir kennen vom letzten Mal. Geht ihn schon von mehreren Malen. So, wenn der Schwedenbitter nicht wirkt, dann ist die Dosis zu wenig. Dann erschläge ja, das kann ja nicht sein. Ja, ich werde mich dem widmen, versprochen. Ich habe nur den guten Schwedenbitter habe ich noch von der Daniela. Wobei ich ihn schon verwendet eigentlich oft. Aber ich weiß nicht, irgendwie, vielleicht ist es wirklich so eine reine, so eine geistige Sache. Ich war gewohnt, wenn ich das irgendwas, ne, dann nehme ich Iberogast. Aber gut, dass wir reden. Montana austropfen, genau. Patrick, habe ich dazu in der Harmonikawerkstatt, sagt der Spaziergang. Nein. Morgen, gell? Morgen bin ich in der Harmonikawerkstatt. Rudi Korbes ist da. Morgen wird Rudis Schrammelharmonika mal auseinandergenommen. Und jetzt für Daniela Schlegel das Gleichgewicht. Ein wunderbares Lied. Ich geh gemütlich heim, da steckt mir wer an da. Herrgott, na, was hab ich geflucht, was ein Koffer auf der Gasse sucht. Da hat der Wagen blärt, was sucht ist auf der Erde. Da hab ich diesen Grobian erklärt. Ich such mein Gleichgewicht auf alle Viere, weil anders geht es nicht, nein, das ist schwierig. Ich hab's bestimmt noch gehabt vor einer Stunde, jetzt rein ich um den Dumm, alles wie ein Hund. Ich such mein Gleichgewicht, das mach ich wieder, sonst hat's auf jeden Schritt mich wieder nieder. Und wenn ich's gefunden hab, zahl ich einen Liter Wein. Fangt er dann wieder an, die umeinander Grölerei.
nach jedem Schritt mit Liebe nieder. Und wenn ich's gefunden hab, soll ich ein doppler Wein. Bravo, Patrick! Fangt er dann wieder an, die umeinander Grölerei. Jawohl, Daniela, ganz speziell für dich, für die Principessa. Jawohl, Principessa möge rasch wieder gesunken. Ganz laut. Mittlerweile auch schon dazu gesellt hat sich mit großer Freude natürlich Iglice, diese Bubbles und der Manfred Kraft. Gerade noch hat er im Chat von der Facebook-Fangruppe der 16er Burm, schaut rein, wer noch nicht ist, wer auf Facebook ist, aber und den Pavlatschinger, der muss unbedingt auf die 16er Burm Pavlatschisti Fan Unbedingt. Gruppe dazukommen. Und da gibt es einen Chat, hat der Georg Scharrett dort eingerichtet. Ja. Käme nicht aus damit, aber es ist irgendwie. Und da hat der Manfred geschrieben, er schickt einmal ein Servus in die Runde, weil er kann ja nicht, weil er hat am Montag über mit seinem Männergesangsverein Probe. Und jetzt lesen wir natürlich irgendwo natürlich schade, für uns natürlich durchaus auch ein bisschen erfreulich. Ist diesen und nächsten Montag die Probe ausgefallen, ergo ist der Manfred Kraft da. Das gefreut uns. Ja, servus, grüß dich gut. So, schau, Bachtel von einer. Was haben wir da? Wo bin ich denn? Mögt der Fasching eigentlich? Der Raffi fragt. Ja. Also, du merkst schon, wir sind nicht begeistert. Es ist so, schau, aber die Chrissy schreibt, Wien ist keine Faschingswoche. Ja, bei uns ist ja im Prinzip jeden Tag, das ganze Jahr hindurch Verrücktheiten. Immer. Also am Bruder haben wir immer, wie man sagt, auf Wienerisch. Ne? Ja. Gibt es ja ein Lied, ich mache mir meinen Bruder daheim. Ja. Oder auch vom Roland Neubert gibt es, ich habe einen Chorl mit mir. Ja. Aber ja, es ist, ich habe jetzt nichts so gegen Fasching grundsätzlich. Ich mag die grundsätzliche Tradition davon. Mhm. Weil da ist schon, da steckt schon was dahinter. Nicht? Also nicht diese Narrenfreiheit, dieses bewusste. Das bewusste Depperzeit hier. Genau, und das zeitlich begrenzte aus sich rausgehen dürfen in den Masken, also in Zeiten von Internet sind 2/3 der Leute anonym unterwegs und geben sich das. Und so diese pseudo-halblustigen Forschungsgeschichten, das hat mich auch nicht gespannt. Und muss ich auch sagen, seit wir diese ganze woke, politisch korrekte Scheiße beieinander haben, ist es unlustig. Also wenn jede Schule verweist darauf, dass man keine Kostüme verwenden, auf die irgendwie anecken könnten. Also keine Fremdkulturen und wenn dann auch keine Waffen. Bei uns am Land ist es ein bisschen anders, nicht? Weil die noch ein bisschen. Aber es wird immer weniger, weil die Schulen passen schon auf. Ja. Ja, aber kannst du nicht als Ritter gehen ohne Schwert, das Cowboy ohne Puffen, wie geht denn das? Ich habe 2 gehabt in der Volksschule. Nein, ich war sogar als Winnetou, ich habe so eine Perücken gehabt. Ich habe nur eine gekriegt, nicht? Von der eine ist genug gehalten. Der Onkel Norbert hat die zweite dazu gesponsert. Bravo Onkel Norbert, bravo Onkel. No, dann habe ich gehabt, zum Beispiel gehabt, das war eine ganz leibende Geschichte. Ich habe gehabt so einen Helm, was quasi mit so einem Visier, und das Visier, das war dann so ein Robotergesicht, so ein Alien-Gesicht, ne? So. Und dann habe ich gehabt so einen Puffen und das war so ein Alien-Pistolen und das war drauf gemacht und fuhr das gleich, ja. Und das war voll laut, habe ich mir eingebildet. Und dann habe ich gedacht, das mache ich zu Silvester. Da schießen sie die Raketen und ich stelle mich hin mit der und da werden sie alle schauen, wer das ist. Und natürlich, die haben es original gar nicht gehört. Die haben nicht einmal gehört bei dem Wirbel, was sie da gespielt hat. Aber die war super. Dann habe ich gehabt einen Speer habe ich gehabt. Speer? Ja, das war ein Bambuslatten. Also Bambusstangen, Stange und der Speer, das war so ein biegsames, so ein Gummi, ne? Und das niemanden verletzt. Und dann habe ich gehabt das ganze Set, den Speer, einen Tomahawk, dann habe ich gehabt die Indianerfedern, eine Winnetou-Perücke, also Schwarzhaarperücke, ja. Ausgeschaut wie der Apache. Naja, also, sagen wir so, ich habe definitiv nicht ausgeschaut wie der Winnetou. Also definitiv nicht.
Und das war, und wie gesagt, jetzt seit der Zeit, wo du so deppert und da darfst nichts mehr und überhaupt nicht, und bist am besten, gehst du als Lotion, geh als Lotion. Geh wieder Vater, geh als Lotion. Was so ungefähr. Nein, aus. Auf jeden Fall, sind wir ja keine großen Faschingsfans, aber ich hätte jetzt da auch nicht wirklich ein großes Problem. Es war halt eigentlich lustig, mal wieder, wenn man einfach sagt, wir machen eine Party, ein Festel auf einem gewissen Niveau, weißt vom Ding her, und man kommt verkleidet. Aber da haben wir zum Beispiel schon, da haben wir ja auch, wo wir da gespielt haben privat, das waren, ich glaube, 20er Jahre. Also das war so ein Motto, ich glaube 20er Jahre war das. Oder Chicago 1930. Chicago 1930 war das, ja, genau. Und da ist also Kleidung 30 Jahre. Na, das ist ja schon wieder leid, das war herausfordernd auch. Und die haben sich die Leute schon, gut ausgeschaut, die meisten zumindest. Ja. Es ist für mich wieder leicht, das ist eine Abendveranstaltung. Ich frage nicht. Ja, ich gehe frage, ich gehe als Verkleidung genug. Ich gehe als 16er Bub. Am besten war das beste Kostüm, das mit der Kase gehabt, der ist gegangen, hat umgekehrt gehabt und der Dreierstecker. Ich habe gesagt, ich gehe als Hausmeister. Super. War in Ordnung. Ich bin einmal als Banane gegangen. Du bist als Banane gegangen? Ja. Na, mit deinem Bugel geht es ja leicht. Ne? Ich war aufgekommen, oben die Spitz und hinten den Sparfinger. So, das ganz schön gelb. So. Ein Theater. Ja, für einige ist das Ganze ja falsch, ein Spaziergang. Ja, wie gesagt, also ich habe da jetzt keine besondere Ablehnung. Ich am Montag von Faschingsparty. Bin aber nicht. Siehst du das? Nicht mit. Habe ich Vogue gesagt, gell? Das mit. Vogue. Ich schaue uns zur Familie Hager nach Mistelbach, weil ich dann zu Hause fahre, vom Ernst. Faschingsverbrenner quasi und Faschingsausgleichen kann. So ein Free Eif, das man sagt, beim Faschingsverbrenner. Ja? Heirigen Weingärten, ja. Also gemütlich, ich will einen Wein trinken, wie immer beim Heirigen. Es wird eine ganz andere Zeit sein wie sonst da, gell? Ja, ey. So, dann ist Stregel. Dankeschön. Am wichtigsten wäre meine Stimme. Wenn die wieder voll da wäre, muss ich einen Teil ins Hörbuch einlesen. Was liest du ein Hörbuch ein? Daniel Schlegel. Informationen bitte. Bitte. Schaut der Glitsche diese Bubbles. Hallo 16er Burm. Spielst du bitte auch zu der Susanne Faber. Nein, wenn du auf Rehab bist, in Kiezi, werden wir da zumindest ein Lied spielen. Zumindest ein Lied. Aber das spielen wir da ganz sicher. Wann nicht sogar zwei. Da, was sagt er? Also entweder muss sich Klaus den Bart färben oder Patrick in seinen Grau bleichen. Nein, der wird nicht grau gebleicht. So kennt man euch ja doch nicht auseinander. Du willst uns ja auseinanderkennen, du hier fleierst. Das ist ein Wahnsinn. Schau, der Straßenland ist da, grüß dich gut. Ja, servus, grüß dich. Der Franz, bei uns rennen die Norden das ganze Jahr herum. Absolut richtig. Fasching das ganze Jahr brauchst du eine U-Bahn fahren. Das weiß ich noch, wie das erste Mal war. Also das erste Mal, ich war nur einmal auf dieser Tattoo-Messe, die heißt aber anders, da in Wien. Ja. Weiß nicht, wie die Kase. Lifestyle? Wurscht, aber in Wien, in der Stadthalle. Ja, in der Stadthalle war die Tattoo-Messe vor ein paar Jahren. Und bin ich hingefahren, nicht? Und haben mir das so angeschaut und haben mir gedacht, ja, hat mich jetzt nicht sonderlich getroffen, weil ich habe dann schon festgestellt, also die, wie soll ich sagen, die exotischeren Leute, von wegen Optik und so weiter, habe ich eigentlich in der U6 gesehen, beim Hinfahren und beim Heimfahren. Also auf dort waren jetzt nicht so viele ausgeflippte Typen. Nicht? Das war, in der U-Bahn war mehr los. Aber ja, das war in Sachen U-Bahn. Wir haben jeden Tag Narren um uns, genau, Chrissy. Die Irme Hinkofer ist am Start, grüß dich, alle. Und die Irme, servus, grüß dich gut. Bewusst deppert sein, nein, ich bleib seriös. Bravo, Greg Hackerl. Was hat viel Spaß. In Österreich feiert man auch Fasching wie Süddeutschland. In Nordrhein-Westfalen ist es ja Karneval. Ja, genau, stimmt, da muss man schon. Die haben eine andere Kultur. Ja. Und bei uns hast du ja diese Villacher Fasching, also du hast ja. Und dieses teilweise auch in Ortschaften, sogar in Wien gibt es so Faschingsgilden und so Sachen. Ja. Aber ich glaube, in Wien gibt's nur eine. Die Döblinger, glaube ich, es gibt ja gar nicht mehr. Aber ich bilde mir ein, dass ich mal gehört habe. Ich bilde mir ein, dass in Wien noch eine, oder vielleicht ist es ja Plätze, muss ich reden, aber auf jeden Fall, ja, es gibt schon mehr, also in jedem Ort, das ist ja bei mir auch in Botschenau, die haben wir sogar mal gespielt bei dieser Faschingssitzung. Richtig, ja, war sehr amüsant. Ja, natürlich, ja, soweit wir uns erinnern können. So,
Was haben wir noch? Jetzt muss ich weitergehen. Muss ich runterfahren. Was haben wir da? Die muss ich mal einen Schluck nehmen zwischendurch. Sehr trocken. Ja. Ich bin auch so. Geht halt als Tiroler mit der Lederhosen. Ja, Spaziergang. Ja, aber Tracht ist ja für mich keine Verkleidung. Auch wenn es nicht meine ist. Das habe ich nie so, das habe ich mir auslassen, weil ja zumal Tracht man das ganze Jahr auch. Nämlich auch nicht eigentlich. Das geht noch eher, weil so nur in der Ballzeit an. Ne? So gesehen, von mir aus gesehen, gar nicht durch. Ja. Gibt es eigentlich Kärntner Paparazzi hier, also wegen dem Leilei? Die sitzen alle, also heute haben wir sicher ein paar Leute wegen Fasching nicht dabei. Ich gehe heute noch fort, geht noch bis am Berg. Bitte, Rudi Korb ist noch voll, das ist verstehen, wo man so fort. Der Rudi geht noch fort. Geht noch fort, auf die Uhrzeit erst. Die Uhrzeit erst, kommt Leute ins Bett, weißt du? So. Heute ist Rosenmontag, ja genau. Floridsdorf hat auch ein Faschingskill, da gibt es mehr. Ich war früher in der Prinzengarde, in Fritzl-Statue, ich habe mir vorgestellt. Fritzl-Statue hat sich gedacht, pass auf, ich bin in der Prinzengarde und dann kaufen wir ein Motorrad, auf dem man der Arsch weh tut. Das ist die Steigerung. Hast du schon Sadel anleichen? Okay, ist ja Winter jetzt. Naja, das sagt ja nichts. So, pass auf, deine Schlüssel. Ist ein Projekt von unserem Druidenorden. Die Autorin ist auch ein Mitglied des Ordens. Jeder bekommt ein Kapitel zum Einlesen. Genre ist Fantasy. Das Ganze wird dann auf YouTube veröffentlicht. Du musst aber dann sagen, was so weit ist. Unbedingt. Das wirst du weitergeben. Ah, super, Science Fiction. Also Fantasy. Eine Fantasy. Leibend. So, bis am Berg, jetzt der bis am Berg einmal starten wir einmal. Special für den Rudi Korbis, der heute noch fortgeht. Der geht heute noch dran, das musst du dir vorstellen. Das ist dran, das ist sein. Ich hab einen Weingarten am Biesenberg. Ich bin da gern, weil mich kein Mensch dort steht. Ich schau den Riem dort beim Wachsen zu. Ja, ich hab dort meine heilige Ruhe. In meinem Weingarten am Biesenberg dreht sich die Welt noch recht und nicht verkehrt. Man kann die Vogel dort noch singen hören und am Himmel, da siehst du die höchsten Sterne. Und noch ein Regen sich die Wolken erst verzogen. Dann sehe ich über Wien einen großen Regenbogen. In meinem Weingarten am Biesenberg, das Fleckerl lehrt es mir allein nicht kennen. Dort wächst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Trepfelwein. Weingarten am Biesenberg. Ich bin da gern, weil mich kein Mensch dort steht. Ich schau den Ring dort beim Wachsen zu. Ja, ich hab dort meine heilige Ruhe. In meinem Weingarten am Biesenberg dreht sich die Welt noch recht und nicht verkehrt. Man kann die Vogel dort noch singen hören und am Himmel da siehst du die höchsten Sterne. Und noch an Regen sich die Wolken erst verzogen. Dann sieh ich über Wien einen großen Regenbogen. In meinem Weingarten am Biesenberg, das Fleckerl lehrt es mir allein nicht kehren. Dort wächst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Trepfelwein. Dort wächst, ich sag's ganz nebenbei,
das soll der beste Trepferl Wein. Rudi, viel Spaß heute. Rodolfo Corbezo hat sich das gegeben, schon die Ochtel sein eingefallen. Ich danke euch vielmals. Jawohl. Leiberle. All mein Stuff. Genau, das ist ja schon fast in der Steiermark. Das ist noch gar nicht böst, Klaus. Ja, jetzt ein super Lied bin ich drauf gewesen, müssen wir es lernen. Mir rennet noch der Schrein, Bölbelkernöl. Drum lassen wir's lieber bleiben, kein Bölbelkernöl. Leiber, gefällt mir schon. Wir sagen, Auspuff, ich gefällt mir schon. Holz, dann sagen wir Holz. Und auf das sind wir stolz, Bölbelkernöl. Ja, also aber wir dann noch nicht böllen. Aber es ist schon noch. Aber es ist ja dort im Steirischen auch, da böllen sie auch noch nicht so richtig. Aber es fängt, also es kommt schon raus, sagen wir mal so. Es kommt schon so raus. So, ich glitsche diese Babels fragt was vollkommen Richtiges. Nämlich Straßenhans, geht's dir besser? Wie schauen wir aus, Straßenhans? Wie schauen wir aus? Der Matti Hottermeck ist dabei. Auch wieder einmal, servus. Eine Wohlfühlnummer, sagt der Markus Bestonik. Danke schön. Die Ochteln, die Ochteln! Der super Fritzl, ja, damals, genau, der Prinzengarde musste ich viel laufen. Da haben die Füße gelesen. Also egal wie es ist immer eine harte Geschichte. Ja. Böllen. Botön, spazieren, ich habe nicht vergessen. Botön. So, was wir schon? Schau nicht mit Tränen in den Augen. Ja, wir haben schon länger nicht gespielt, wir sollten jetzt wieder mal sehr aufrufen. gerne. Schau nie mit Tränen in den Augen in die Vergangenheit, denn du kommst nie mehr durch die Tür in deine eigene Kinderzeit. Stehst wie ein Bettler davor, hörst wie Kinder lachen dann, und dass nicht lachen kannst wie sie, da sind die Sorgen schuld daran. Versteh dich nicht, es hat keinen Sinn, denn dich verroten deine Augen. Du kannst doch nie mehr wie ein Kind, so sorglos und so glücklich schauen. Geh in die Zukunft, wenn das Glück dir auch entglitt. Weil nimm dir als Trost den Blick von Kinderaugen mit. Ja, Drachenstein und Tritt abschlagen und Reiber hat man spülen und sich mit einem festen Madel hinterm Haus der Org verkühlen. Das war ein Spaß, das war so klasse, das war ein Gaude, stimmt's mein Freund. Aber heute spüren wir nicht mehr mit, wir sind verstoßen wie ihr scheint und wie wir uns das erste Mal eine ganze Nacht an uns bleibt raus. Da hat die Mutter stadtfest geschlafen, nur beim Fenster runter geschaut und uns ganz ängstlich gefragt, wo war's denn, dummer Bauer? Wenn du nicht heimkommst um die Zeit, hab ich keine Ruhe. Vergangenheit, denn du kommst nie mehr durch die Tür in deine eigene Kinderzeit. Stehst wie ein Bettler nur davor und hörst wie Kinder lachen dann. Dass nicht lachen kannst wie sie, da sind Schorgen schuld daran. Versteh dich nicht, es hat keinen Sinn, denn dich verraten deine Augen. Du kannst doch nie mehr wie ein Kind so sorglos und so glücklich schauen. Geh in die Zukunft, wenn das Glück dir auch entgeht. Nimm dir als Trost den Blick von Kinderaugen mit.
Karl hat ihn auch. Finde ich eine Nummer, absolut eine Nummer. Ich muss den 4 heben. Ja, musst Wildcat. Von Sanit Muzzi. Ich bin ja Hakeln. 5 Euro Wildcat. Grazie mille. Danke schön. Auf dein Wohl. Zum Wohl. Achso, ja, naja. Bitte. Mit links. Da will mir niemand Doppler in die Hand bei der Flasche. Ja, der hat Gewicht. Lord Dauer ist am Start, grüß dich Gott. Diese Krampus finde ich arg. Bitte, das sind die leibendsten. Wenn sie deppert sind, aber das betrifft ja alle immer. Ja. Ja, das trifft auf jeden zu. Ne? Kann man so sagen. Ja. Das kann man so sagen, ja. Aber heute ist sicher, weil wir haben heute auch wirklich weniger Zuschauer. Und ich schiebe das jetzt einmal. 44 sehe ich jetzt da gerade. Ja. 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 Ich schiebe das jetzt mal auf den Fasching. Auf Rosenmontag, ja. Ja, wirklich wahr. Also Fasching, Rosenmontag ist ja, genau. Ich sag's einmal. Schon in Tirol weiß man, was das bedeuten soll. Schenkt ne Rosen nicht allein. Sing mal lieber was anderes. Spiel mal was man kennt. Was gehen wir denn? Was Altes? Was haben wir noch was Altes? Das ist schon eine alte, schöne Nummer. Was wir schon lange nicht gespielt haben? Ja. Machen wir das Freundschaftsmittel, das ist gar nicht so alt eigentlich, aber das geht man mal machen. Können wir machen, ja. Machen wir das Freundschaftsmittel, ja, bitteschön. Es ist schön, wieder Freude zu wählen. Milliarden schon und ehrlich so die Rote gehen. Du bist gestanden in mir wie eine Bahn und jeder war für den anderen Seite daheim. 20 Schüling wollen 10 wollen 2. So wie es heute sein soll, bei 2 echte Haberei. Und der Himmel war riesig voll Sterne. Es ist schön, mit einem Freund euch zu wählen. Es ist schön, mit einem Freund euch zu wählen. Schau dir deine Freunde gut an, wer's ehrlich mit dir meinen kann. Sonst siehst du vielleicht eines Tages gar rein, du bist auf der Welt ganz allein. Solang du was bist und was hast, solang ist mir gern bei dir Gast. Doch bist du im Leben einmal ganz passé, ja dann sag falschen Freundl ade. Weil ich dann der Lieb nicht hätt, wo ich bin, da bist du auch. Brauch ich dich, dann bist du da. Ohne dich, da geht's halt nicht, weil ich dann der Lieb nicht hätt. Gehen durchs Leben Hand in Hand.
es bringt nichts mehr raus. Natürlich am Schluss komplett vergessen, dass es im B ist dann. Ja, also nicht die Tonart, ich war in einer ganz anderen Tonart. Und dann ist natürlich, dann ergeben sich auf einmal aus den Möglichkeiten viele. Ein wunderbarer Reigen von Häuser über Lechner, Karner Lechner bis hin zu Czapek eigentlich. Also schön. Absolut. Schön. Absolut. Gefällt mir. Die Leute haben es wenig gehört, Rudi Korbis. Haben wir das letzte Mal gespielt? Haben wir das letzte Mal gespielt, ja. Der Josef Tadl, Josef Tadl. Jawohl. Was? Ja, der schon. Hat sich dazu geschrieben. Bin im Wohnzimmer. Bravo. Bravo, Josef. Sofort den Schluckerl. Ja, unbedingt. Unbedingt. Wenn er schon nicht bei der Bodmann sitzt. Das zumindest innen. Schau die immer in Koffer. War auch bei der Garde. Jawohl. Ja. Ja, ist gut angekommen. Sehr schönes Medley, sagt die Grisi, danke schön. Schönes Fritzler Stadt wieder. Na, bei uns ist das nicht so eine Tradition. Ich meine, wie gesagt, es gibt schon so Faschingsgilden. Und dann eben, wie gesagt, natürlich Kärnten und so, da ist halt mehr. Aber. Ja, eigentlich auch, ja. Aber die sind bei uns auch nicht wirklich so aufgefallen. Also es gibt sie. Also aber auch viele eigentlich. Ja, eigentlich aber das war der Hotspot sozusagen. Ein Hotspot, ja. Aber ist sicher. Bei uns hast du dann mehr so Sachen, bei uns hast du mehr Weinprinzessinnen und sowas, ne? Das ist bei uns mehr. Ja, da gibt es in jeder Ortschaft, nicht? Jeder Ortschaft gibt es eine Weinprinzessin. Jeder Ortschaft. Dann gibt es noch die überregionale und so. Die Königin dann. Da geht's zu. Jetzt kann ich sagen. Aber bis so, probieren wir es ohne Noten, ohne Text. Aber ein bisschen Geduld mit mir und sei nicht böse auf mich. Jeder hat so seine Felder, ich bestimmt vielleicht auch du. Aber ein bisschen Geduld mit mir und sei nicht böse auf mich. Irgendwann werd ich mich ändern und der Grund dafür bist du. Wer hat mit zarter Hand mit Zärtlichkeit verwöhnt? Du. Oder manches harte Wort mit Zärtlichkeit versöhnt? Du. Werd mir jemals vergehen, mir ihm nur du. Werd mir recht auf mein Leben haben, nicht du. Aber ein bisschen Geduld mit mir und sei nicht böse auf mich. Irgendwann werd ich mich ändern und der Grund dafür bist du. Mir manches abgewöhnt, du. Oder manches harte Wort mit Zärtlichkeit versöhnt, du. Mir hat mir recht auf mein Leben, mir ihm nur du. Werd mir jemals vergehen, mir ihm nur du. Tausendmal du. Ein bisschen Geduld mit mir
so seine Felder. Ich bestimmt vielleicht auch du. Hab ein bisschen a Geduld mit mir und sei nicht besser auf mich. Irgendwann werd ich mich ändern und der Grund dafür bist du. Irgendwann werd ich mich ändern und der Grund dafür bist du. Nicht einmal so gut. Fast beim ersten Strophe ist Wanken geraten, aber es ist uns gar nicht so schlecht gelungen. Leibende Nummer. Und ich meine, Muss ich etwas sagen. Leibende Nummer, absolut. der Ackerl sagt auch sehr brav, 2,27 schon, fast fehlerfrei, also quasi, bei uns ist es ja das 2,27. Muss man irgendwann so bringen, weil das weiß ja wirklich keiner dann, was gemeint ist. Ne? Ja. Spielen wir jetzt 2,27. Das ja. ist dann ein Insider. Jawohl. Am Fasching mag ich die Graf am liebsten. Ja, da haben wir was gemeinsam. Christoph Acker, Ja. da haben wir was gemeinsam. Das stimmt. Das stimmt. Größte Fasching ist ja der Opernball. Das habe ich nicht geschaut. Ja, Sagen wir so. Nicht angeschaut, nein. Wir spielen eh auf genug Bällen, aber nicht das einer singen. In Köln haben es das Dreigestirn. Wir haben die 16er Burm. Grüße 1220 Weltklasse. Ich weiß nicht, was das Dreigestirn ist, aber sicher was Leiwans, was du sagst. Wir haben die 16er Burm. Muss was Leiwans sein. Muss was Leiwans sein. Aber ja. Ja, was gibt es für uns? Der Februar ist absolut fast Urlaub. Fast, ja. Zwangsweise, weil wirklich, wir spielen überhaupt nicht. Wir haben gespielt am Taschler und wir spielen Ende des Monats beim Lentner-Karl. Ja. Das war's. Das war's, ja. Das war der komplette Februar, also wirklich einerseits leibend, weil wirklich ein beschaulicher und weil wir halt gerade sehr zu erledigen haben. belastet sind, sagen wir mal auf privater Ebene, ist es natürlich auf der einen Seite gerecht, andererseits ist es auch sonst leibend, wenn er ruhig ist, aber War kein Fehler, wenn einmal ein bisschen Gerstl das Gerstl fällt schon eigentlich. Einen Monat lang eigentlich nichts verdienen, ist schon wieder ein Ding. Ich meine, es schaut schon wieder gut aus für die nächsten Monate hoffentlich. Ja, Das schaut besser aus. oder Es ist Sache, aber es schaut besser aus. so gegen Ende des Jahres wird es leibend. Wir brauchen uns keine Sorgen machen, wir haben unsere Pamlatschingers und die haben ja volle Geldtaschen. Und darum sage ich jetzt schon Dankeschön für euren großzügigen Geschmattes. Ihr kennt euch hier aus. Natürlich. Entweder über PayPal oder über eine Überweisung. Einfach etwas in den virtuellen Hut hereinschmeißen. Man muss sich vorstellen, wir sitzen jetzt irgendwo beieinander, wir spielen ein bisschen und jetzt geht einer durch. So gehaut was eine für die Musi. Dafür sagen wir Dankeschön. So, ausgeblendet wieder. Bäckerei Felzl hat sensationell gegrabt. Ich kenne die Bäckerei Felzl nicht. Kenne ich auch nicht. Jungs, es spielen nicht alle in der Steiermark. Raffi ja eh, genau. Ja. Aber die meisten schon. Bauer, König und Jungfrau, Grüße aus dem Rheinland nach Österreich. Luna. Jawohl. Luna, jawohl. Bauer, König und Jungfrau. Herrlich. Das Dreigestirn. Ja. Haben wir schon gedacht. Ich bin mir gedacht, das ist Jungfrau Eiger Mönch. Ah nein, das ist in der Schweiz. Nein, das weiß ich nicht. Die Bär, das sind die Bär. Jungfrau Ach so. Berner Oberland. Ach so meinst du, ja. Jungfrau Eiger Mönch. Nein, wir reden ja da von den Traditionen, nicht von der Geografie. Ja. Und wir wissen alle, Meine Geografie wie geht. firm du in der Geografie bist. Lass mir das. Wir nennen dich auch liebevoll der Pfadfinder in die 16. Was sagt der Sandros? Super, wenn du einen Laptop einschätzt und dann auf euch zwei wartet und irgendwie vergisst, dass ich ja hier dabei sein wollte und jetzt gerade eben wieder dabei bin. Sorry, ist menschlich. Sandros Musikautomaten, wichtig ist, dass du da bist. Dass du da bist, das ist wichtig. Und das ist eine große Freude. All my Staff sagt, wie viel bleibt euch bei den Spenden vom Superchat eigentlich übrig? Da wird sich YouTube wohl einen gewissen Beitrag einbehalten. Ja, aber es ist aber nicht. Es ist jetzt nicht so, dass man sagt, um Himmels Willen, der nimmt so viel ein. Ich weiß es wirklich nicht, ich weiß nicht den Prozentsatz, aber
Also ehrlich gesagt, es ist nicht mehr, als was zum Beispiel PayPal einnimmt, weil wir haben ja aufgrund des Online-Shops haben wir ja jetzt quasi ein Profi, ein Geschäftskonto oder was da. Ja, für PayPal. Ja, weil da nimmt jetzt auch von allem was weg. Ne? Ja, das ist ja so. Das ist also, wenn du irgendwas brauchst, es ist wirklich leider so, auf der einen Seite, andererseits natürlich bringt ja jeder seine Dienstleistung mit ein. Auf der anderen Seite, YouTube ist gratis so eigentlich so weit und richtig. Wenn dann sowas kommt, das ist... Matthias Mariacha, großartig wie immer die 16er-Bull, Matthias Mariacha. Ja, sehr zum 20 Euro und 2 Cent, ich danke dir herzlich. Sehr zum Wohl. Das ist wegen dem Zaumschneiden dann einmal. Was schneidet zusammenlegt? Den Ching. Das kann ich zusammenschneiden. Das ist die Allergie. Sagt das ja. Ja, man redet davon nicht. Hasel und Erle. Ja, das ist schon. In voller Blüte. Vom Kreuzberg, die Kropf vom Kreuzberg, den Kreuzberg kenne ich. Ja, meine Mutter hat die immer noch am liebsten, sagt sie, außer die selber gemacht. Aber ich muss ehrlich sagen, es gibt tatsächlich, allerdings ist es sehr lokal, in Kirchschlag, die Wenhoferin. Entschuldigt! Wo ist er? Gib mir her, geh noch einmal! Jetzt muss ich mich schneiden, Snacki. Bitte, greifen Sie. Gut, Thomas. Und? Der Arm zu kurz. Da muss ich aufstehen. Das war jetzt noch lieb, wie er so geschaut hat. Ja. Das hat er mir direkt erbarmt. Ja, das glaube ich dir. Das glaube ich dir. Zum Wohle, schau so nicht. Aber auf jeden Fall, die Wenhoferin, du kennst das? Ja, traumhafte Krapfen. Wunder. Sag ich! Nicht nur Krapfen, es sind auch die anderen Mehlspeisen dort. Angefangen vom Kuhklub, eine Schaumrolle dort gegessen, also ein Cremeschnitten dort schon gegessen. Kardinalschnitten. Alles wunderbar. Ganz großartig beim Wienhofer. Mögen Sie noch lange aufsperren. Das war leibend. Ja, offiziell ist es schon in Pension. Ja, aber sie sperren noch auf. Ja, nein, sie haben noch offen. Und das ist wie die Gitti. Ja, aber sie haben definitiv die besten Krapfen. Besten Krapfen, so flauschig und alles. Aber reden wir nicht mehr von Krapfen, weil quasi, ja, morgen gibt es noch. Ja. Morgen kann man noch. Morgen schaue ich, dass ich einen Krapfen kriege. Vielleicht geht es jetzt aus. Das hätte ich in der Früh gehabt. Sie sagt das. Ich sehe in der Nähe vom Kirchschlag so ein Buchtellokal. Naja, in der Steiermark, fix, wie heißt denn das? So ein Buchtellokal gibt es Ja. Es ist aber im Steirischen, im Jogelland dort irgendwo ist das, glaube ich. So ein Buchtelhitten, eine bekannte. Ich habe die nur kennt auf der Zwischenstation, wo man am Schneeberg aufgeht. Gibt es auch, genau. Ja. Das noch immer ich glaube, die gibt es noch. Ja, da waren solche so Spezialgröße, war das drin. Ja. Da bist du auch, da kannst du noch keine Wanderung mehr machen. So nein, aber das liegt an mir starr. Die Buchtel hat die Gräs von meiner Leber, was du reinschießt. Da macht man keine Wanderung, fährt man dann weiter, weißt du. Ja, wenn man fährt auf, dann fährt er wieder runter, nicht? Nein, aber es gibt... Heute waren wir wieder fleißig gespurt. Nein, was auch, es war ein Berg um. 2000 Meter haben wir genommen. Den höchsten Berg Niederösterreichs. Na, was glaubst du? Mit der Bahn. Hausberg der Wiener. Ich brauche meine Menge. Nöbauer ist mein Favorit. Agelgastig. Ich sag da was. Bitte schön. Der Nöbauer, den haben wir also hauptsächlich. Erst was ist jetzt mit dir? Du bist ein Dachmacher, brauchst du einen Taschenigel? Da ist die Uschi gerade reingegangen und da sind die Ballen zu uns vor. Ja, gibt's keine Ballen. Brauchst du einen Taschenigel? Das sind die Arme zu kurz, gell? Ja, jetzt kann ich nicht zurückgehen. Ich weiß, was ich hol mir. Richtig, der Born hat er. Was du so willst, könntest du mir auch ein kleines mitbringen. Der bringt gleich die Dosen her, stellst du her. Das habe ich vor. Aber in der kalten Kugel, die Topfentorte, Topfenstrudel, in der kalten Kugel gibt es einen kalten Topfenstrudel. Und es gibt tatsächlich Buchtelwirten, ja genau. Buchtelwirten, aber der ist irgendwo der ist irgendwo in Richtung Mariazell, sagt der Allmeistaff, ja. Ja, im Steirischen drin, genau. Ja. Also Nöbauer, wie gesagt, Nöbauer. Beim Nöbauer, ja, kaufe ich schon hin und wieder. Aber so richtig ein super Favorit ist er nicht von mir.
Okay. Nicht mehr, sagen wir so. Aber, was im kein kleiner Platz, das ist das Hauptschiff und so. Ja. Aber ist gut. Jetzt auf jetzt da! Jetzt, wir sollen was spülen nicht müssen. Der hört da nicht auf. Ja nichts dafür. Der hört da nicht auf. Ich kann ja nichts dafür. Ja, das weiß ich nicht. Es ist ein Wahnsinn. Kannst du mir nicht einfach einmal den Ruhm des Niesens gönnen? Muss man das sofort wegnehmen? Diese Kunstform? Lebkuchen mir erzählen. Ja, Bitte um Verzeihung. Ja, jetzt spät. Ich hoffe, YouTube hat einen guten Virenschutz. Markus, bist du auch nicht? Das sind keine Viren. Ja, Leiband. Zieht's mir da. Schneid's noch viel. Das war eine angemacht. Schau her. Ich gerade an. Ich stelle da da im Mist her. Ja, steht's ja hier. So wie wir es gewohnt sind. Jawohl. So, jetzt in alter Frische. Was sagt der Sandro? Fragende Wiener, welche Spezialität muss man denn probieren, wenn man so wie ich nach Wien kommt? Nur damit ich kulinarisch vorbereitet bin. Na, das ist schwer. Puh, wo fangen wir an? Wo fangen wir an, wo hören wir auf? Neubau ist nicht mehr das, was einmal war. Ja, Grisi, ich weiß nicht, ob es wirklich so ist, aber ich habe schon das Empfinden. Aber die Kropfen waren ja gut beim Dings, der zugespielt hat. Der Kriegel am Leopold-Dauerplatz. Auch ein kleines, das war der Einzelne. Und Neubau ist halt schon größer. In der Vorweihnachtszeit und so hat es immer gegeben, dieses Käsegebäck. Käsegebäck. Ja, das war aber ein Traum. Konditorei halt, nicht? Ja. Und Neubau ist halt doch recht groß. Ja. Tropfen Wein zum Genießen, bravo Almestaff. Haben meistens alle dasselbe Krapfenmix, Wasser und Mehl dazu fertig. Ja, wahrscheinlich. Na, aber das ist eben zum Beispiel jetzt der Unterschied, das merkst du wirklich. Die Wienhoferin in Kirchschlag, das ist auch wirklich eine ganz kleine Konditorei. Das ist wirklich eine kleine Konditorei. In Boisdorf gibt es auch gut, aber die sind bei meinem Bäcker des Vertrauens, beim Hugel, der macht allerdings, der hat keinen Fritter, der macht nur Ofenkrapfen. Das ist seine Großmutter gemacht hat. Das ist quasi ein Krapfentag, aber im Backofen wie Wuchteln backen. Ja, das mag ich nicht. Das sieht irrsinnig gut aus. Die sind gut, aber ich mag es fett. Wenn schon Titanic dann erste Klasse. Krapfen muss fett sein. Punkt. Aber ja, aber ich habe schon gegessen, ist ja nicht schlecht. Sache dort und Sache. So Buchtel vom Neubau in Reichern an der Rax. Genau, den kenne ich auch. Oder Baumgartnerstation auf der Zahnradbahn Schneeberg. Genau, das ist der. Schnitzel ist in Concordia am Zentralfriedhof. Wirklich war da nicht schlüssig, ist das so gut? Im Concordia im Hotel? Da sind die Schnitzel so gut? Na, weiß ich nicht. Da hätte ich lieber zum Schnitzel, wird geht ja Neubau kosten. Aber ist ein interessanter Tipp. Ich habe es noch nicht probiert. Meißel und Schaden, so wunderbare Schnitzel. Meißel und Schaden, sagt man ja. Sagt man. So war ja auch noch nicht. Kalbschnitzel, also richtige Schnitzel. Ja. In Tirol trifft die Bäckerei nicht zu meinem Geschmack. Dadurch ist Neubauer noch mein Favorit. Nein, Neubauer ist eh nicht schlecht. Also, und für Wiener Verhältnisse was eine Bäckerei, die auch gewisse Sachen der Mann. Ja, aber das sind so die Großmigranten. Also eigentlich da kann ich fast alles nicht wirklich. Es sind sehr gute Sachen, sehr gute Brote. Das Oberweidner zum Beispiel ist ein Traum. Das langsam vierte Brot, hefefrei. Aber es ist trotzdem, je größer die Bäckereien, desto schwieriger wird es für mich. Ja. Geschmacklich und vom Vertragen her. Das merke ich wirklich. Der Bauernbrot, kann auch sein, dass ich nicht vertrage, aber Bauernbrot, so ein klassisches, also was jetzt da bei uns von den Bauern gemacht wird, es schmeckt mir manchmal oft gar nicht so viel besser oder anders, aber es vertragst besser. Es liegt nicht schwer im Magen und du kriegst keine sonstigen Zustände. Und bei Mösch, also beim Mann, da war ich eingeladen. Da haben wir da gesessen. Da habe ich gesagt, pass auf, jetzt haben wir noch einen Krapfen. Das war vor ein paar Tagen. Ja. Das ist ein Krapfen, ne? Normalen, aber ein Krapfen. Faschingskrapfen. Das kommen auch, wir haben nur mehr einen Erdbeerkrapfen. Man dachte, na gut, ist halt statt der Marüber ein Erdbeer. Die haben wir was so ist, nicht? Ja, nehme ich halt den, nicht? Aber es ist also ein Krapfen geht mit Marüber, weil ein Punkt Ausschluss passt, da gibt es gar keine Diskussion. Na, bringt man das einen Krapfen, gefüllt mit so einer Erdbeermarmelade, aber das Ärgste war, so bunte Marshmallow-Scheißdreck klumpert. So drauf und so Streusel
und dann noch so ein Zuckerguss. Wer fräst es, Big Süße, dreckige, depperte, geschissene, arme Klumper, das braucht doch kein Mensch. Kann ich einfach graben, weil es kann mehr kopfen. Und das war aber nicht jetzt kurz vor Dienstschluss. Ich habe mir gedacht, das kann es nicht sein. Im Fasching, da sind eine Bäckerei, der Grafen. Gut, soll sein. So, war jetzt mit meiner Mutter nicht. Graum, sind wir in Wimpersing. So, da war alles zu, aber am Sonntag sind wir zum Mann. Sag ich, vielleicht kriegen wir dann einen Kropfen. Nicht? Dann hat der auch wieder gehabt. Und ich sehe in der Auslage genau diese depperten Erdbeerkropfen mit diesen Marshmallows drauf. Da war, Alter, wem von euch fällt das ein? Wem fällt das ein, der Bäckerei Mann, so sehr ich die Brote und einiges schätze, da wem fällt der Blödsinn ein? Die haben Marshmallows und die anderen mit so einem Zuckerguss, einen gelben, oder irgend so, was weiß ich, Spezialkrapfen, na scheiß auf einen Spezialkrapfen, ich will einen Faschingskrapfen. Hinten noch große Schüsseln aus der, weiß ich nicht, 4 kaufen, 5 zahlen, oder was weiß ich was. Wählen Sie aus 20 Sorten an Krapfen? Nein, das Angebot war für die klassischen. Ach so, ja. Aber der hat es keinen mehr gegeben, nur mit den Dreck. Na klar, das frisst ja keiner. Na, jeder will die anderen Sachen. Nicht? Also, die ganz normalen Faschingskrapfen. Ja, was haben wir da Mama gekauft? Brioche-Gipfel. Das ist eines. Beim Wien-Hofer sehr gut. Wien-Hofer sehr gut. Oder war schon zu? Na gut. So, der Schnitzel mit die Riesenschnitzel in Stadtlau. In Stadtlau. Nur beim Seelitsch kann man gut ein Schnitzel essen. Kann man auch gut essen. Aber generell gut essen. Also entweder meinst du aber einen Riesenschnitzel hat er nicht, aber es gibt dann natürlich diese Leopoldauer Alm. Die Leopoldauer Alm, genau. Da fahre ich mir vorbei, wenn ich zu dir Genau, aber die ist jetzt sehr groß, also eine Riesenportion. Der lebt ja von diesen Riesenportionen, XXL-Restaurant. Ja. Ist mir zu groß. Also, ja. nicht die Portionen, das auch. Aber mir schmeckt es so dann nicht, weil ich eine eigene Partie habe, die manche schmecken, aber ich habe es lieber so ausgebaut. Schweigerwirt ist natürlich ein Tipp. Schweigerwirt? Ja, na gut, ist aber alles da. Wenn der Sandro nach Wien kommt, was muss er probieren? Na, Schnitzel auf jeden Fall. Ja, aber Schnitzel ist jetzt... Aber wenn, dann hätte ich da schon zum Schnitzelwirt in die Neubaugassen. Das ist der Schnitzelwirt, ja. Der Neubaugassen. Den hätte ich wenn dann schon. Nicht? Und da bin ich in der Stadt, weil wenn ich jetzt da nach Wien komme auf Besuch, fahre ich nicht unbedingt nach Stadtlau. Muss ich ehrlich sagen. Nein, ist so, ja. So sehr ich diesen Stadtteil alles schätzen kennengelernt habe. Würde ich meinen, nicht? Ja. So. Der größte Hit von mir. Naja, nicht Stadtlau. Nein, super, Papa. Nein, aber sonst. Was man ehrlich sagen muss, die Rindfleisch-Spezialitäten, die gesottenen, die gekochten, das sollte man schon probieren. Ja, du bist halt Blachuta. Blachuta sagen, es ist einfach so, ja. Ist es so, Blachuta auf die Waldseite. Der Ronny. Ja, nein, war wirklich wahr. Das stimmt, das ist so. Also. Ist es so. Blachuta auf der Waldseite oder im 19. Nussdorf. Oder in Hitzing. Ja. Ist schwer zu sagen, was man alles, was das gibt, so viel. Wie gefällt man kannst du nichts. Würstelstandl, was willst du, musst du am Pitzinger schauen. Oder zum scharfen René. Sind nicht weit auseinander, der eine ist am Schwarzenbergplatz, der andere ist bei der Oper. Bei der Oper, ja. Am Lokowitzplatz, also bei der Albertina, eigentlich muss man bei der Albertina. Da ist der Pitzinger. Würstelstandl, da muss man sich mit Unterzeit mitnehmen, weil du bist angestellt. Ja, das kann da beim scharfen René auch passieren. Ja. Aber das sagt immer wieder der Franz Brandwein, unser Fiaker, weil der steht oft bei der Albertina. Da wollte er immer noch selten nur der Würstel holen können, weil immer so viel los war. Ich tue mich ausstellen können. Was sagt der Franz eben? Fleischlaberl und dann Rössingkeller ist Bradl beim Taschler. Ja, Franz eben, das bringst du nicht genau auf den Punkt. Ja. Bringst genau auf den Punkt, aber das ist natürlich zeitlich. Der Rössingkeller hat erst ab März offen, also da ist er eh. Kommt im April, glaube ich, erst. Im März spielen wir schon, am 24. Und dann im März spielen wir im April. Aber der Rössingkeller könnte ja zu offen haben. Na, aufsperren dann erst im März. Also ja, so Flaschwein verkaufen. Aber da haben sie kein Essen. Da gibt es nichts zum Essen. Da haben sie nichts zum Essen. Für den Arsch das Zeug, sagt der Ulrich. Bravo Ulrich. Also die Kropfen. Meinst du jetzt da hoffentlich die Erdbeerkropfen? Ja, ich bin Marshmallow drauf und sonstigen Zuckerglasur. Ja, furchtbar.
Erdäpfelsuppe, was ich da spazieren gemacht. Florian Luke sagt, Leopold da, allem verlangt aber mittlerweile auch richtige Preise für die Riesenportionen. Das kann man vorstellen. Ja. Napoleon, den gibt es auch, aber das ist neu übernommen. Das weiß ich nicht, was das jetzt kann. Die Leopold da, allem, ja. Ja, mir ist das, ja, es ist halt schon sehr groß und das ist halt als Publikum. Ich war schon kein einziges Mal noch. Ja, ich war schon, weiß ich nicht, weil wir haben früher hin und wieder da mal was geholt dort noch, was, ne? Hin und wieder war schon, aber ja, es ist. Ja, Der 7 Sterne Zentimeter, ja, Zentimeter gibt es ein paar. 7 Sterne gibt es auch noch. 7 Sterne pro Jahr wegen 4 Jahren. Was haben wir noch? Wir sind wieder was spielen, heißt wieder. Wir sind schon wieder beim Essen, ja genau. Das ist ja Wahnsinn. Wir dann ja gerne essen, ne? Es ist ja so. Die ganzen Heurigen gespielt und danach Blaubeer wie ein Zeissel. Ja. Da war Storte. Im Bietzinger kann es passieren, dass da ein Mick Jagger neben dir steht. Ja, stimmt wirklich. Bestimmt, ja. Am Quellenplatz gibt es auch einen guten Würstelstand. Am Quellenplatz? Naja, wahrscheinlich. Sicher, ja, aber den sagt man auch. 12 Apostelkeller, ja. Ja, ich meine, aber das sind alles, jetzt sage ich mal, nicht so das Wurst, da musst hin. Das sind Sachen, die kennt man. Viele von diesen Lokalitäten haben mehr Ruf als jetzt wirklich das, was du sagst. Ja. Bei einer fällt mir schon der Rheintaler. Rheintaler ist legendär. Zum Essen. Und gute bürgerliche Küche. Holunderstrauch, Möckerpastei. Möckerpastei auch großartig leibend. Erst unlängst habe ich gesehen, wie der Konrad Seidel, lieber Freund der Bierpapst, dort zum Mittag war und gepostet hat, was er gegessen hat mit seiner Frau. Großartig. Also, für wirklich also richtige gute Beidelküche, wo sich wirklich alles trifft. Vom Fiaker angefangen, über einen Hofrat bis zu den Studenten, bis zum Universitätsprofessor. Sowohl beim Rheintal als auch beim Holunderstrauch. Ja. Richtig, ja, nein, schon so gute. Aber so Beiseln findest du halt noch ein paar, nicht? Aber das ist halt schwierig. Napoleon liegt günstig für die Biker, genau gegenüber von Louis, ja, das stimmt. Aber wie gesagt, das ist neu übernommen. Keine Ahnung, was das jetzt kann, war nicht drinnen. Beim Rheintaler Wanner hat Kalbsbris gebacken, muss man nehmen. Diese waren aber dann meistens nur 3-4 Portionen, ne? Steht gar nicht auf der Karte meistens. Kalbsbris gibt es in Bockernes. Ich war dort regelmäßig. Dunkel ist später am Tisch lang natürlich, da geht's. Genau, naja. Das kostet jetzt zwar nicht, aber in Kalbskopf, gebackener Kalbskopf, ja. Bist du deppert. Also eine klassische, wirklich klassische Küche. Und das ist schon leid. Cremefleisch und Bochenleber, also halt, wirklich einiges. Bochenleber, ja, Grästeleber. Und ich war dort wirklich, ich habe dort ja gelebt nahezu, ne? Weil wobei du warst immer beim anderen Rheintaler. Na nicht, da wo ich auch war, jetzt in der Kluggassen. In der Kluggassen, ja, natürlich. Ich war bei der Albertina. War ja mein Institut. Und da war ich natürlich entweder beim Bietzinger auf die Schnelle oder auf die gemütliche zum Rheintaler. Wobei beim Rheintaler war es manchmal schneller als beim Bietzinger. Beim Bietzinger hat man dann auch schon 10 Spritzen gehabt. Mitunter. Ja. Mitunter, das war schon legendär natürlich. Ja. Aber der Rheintaler war immer sehr empfehlenswert. Das ist halt oft natürlich zum Mittag auch fast unmöglich am Platz zu kriegen. Ja. Aber dafür es soll sich auswarten, weil oft wirklich Einheimische sind ja viele dort, die wirklich also Mittag essen und dann wieder in die Arbeit gehen. Und also nicht schamig sein, zu einem Tisch zu sitzen. Da sind so ein Vierertisch, da sitzt dann einer dort und setzt man sich einfach zu. Ja. Oft sehr gute Gespräche entstanden dabei. Ja. Schon Agelgastig, aber im Monat ist Louis Pflichttermin. Meine Zicke ist jetzt fertig, ich bin bravo Agelgastig. Ich bin auch, also einmal im Monat bin ich jetzt nicht, aber im Sommer sicher wieder. Das ist ein Wahnsinn. Bei Napoleon wollten sie Wohnungen bauen, wurde nichts draus, jetzt ist wieder ein Restaurant. Ja, das sind quasi Eingangs, hat glaube ich die Raiffeisen dann übernommen, wer sonst. Was der. Lecker. Jawohl. Naja. Meidlinger Elsort Spaziergang. In Wien gibt's 23 Bezirke, wenn man schaut. Jeder ist in Ordnung, nur bei uns da gibt's ein Laut. Den bringen sie in die anderen Bezirke nicht so hin. Bei uns dagegen kann jeder
denk gerade so wie ich, wann mich wer fragt, woher ich bin, dem sag ich nicht nur einfach wie. Ich bin aus Mädlinger Holz und darauf bin ich einfach stolz. Wer Mädling kennt, der weiß das eh, mich um den Mädlinger Schmäh. Und wer uns hört, was auf der Stelle, mir um das unverfischte, unfeudale, durch und durch originale, weltberühmte Mädlinger Edel. Sogar der alte Kaiser hat fast so wie wir geredet, vielleicht ein wenig nasaler, aber Hochdeutsch war das nicht. Wer so redet, wie an jeden, der schon aufgewachsen ist, bringt Leben in sein Reden, das weiß man ohne dies, wann mich wer fragt, woher ich bin, dem sag ich nicht nur einfach wie. Ich bin aus Mädlinger Holz und darauf bin ich einfach stolz. Wer Mädling kennt, der weiß das eh, wir haben den Mädlinger Schmäh. Und wer uns hört, weiß auf der Stelle, wir haben das unverfischte, unfeudale, durch und durch originale, weltberühmte Mädlinger Edel. Das eh, wir haben den Mädlinger Schmäh. Und wer uns hört, was auf der Stelle, wir haben das unverfischte, unfeudale, durch und durch originale, weltberühmte Mädlinger Edel, jawohl. Schön rum, so ein klassischer Regenmarsch, gesungen. Jawohl. Ja, ich danke dir schön, danke schön. Gerhard Blaboll und Klaus Pischteurer, also ich bin begeistert. Andreas Christener habe ich gesehen. Ja, habe ich gesehen. Ist da? Servus Andreas. Es wird Zeit, dass wir beide uns einander einmal treffen wieder. Du bist ja jetzt auch bei einem neuen Arbeitsbereich tätig, nicht? Flora von der Recker. In Mistelbach, nämlich Standort Mistelbach, und das ist nicht weit meiner Heimat, über den Berg quasi. Da kommt er quasi bei dir oft vorbei. Wird einmal Zeit wieder. Muss man jetzt schauen. Das letzte Mal haben wir uns ja vor langer Zeit beim Begräbnis gesehen, ja, das ist schon leider. Das erzähle ich schon her, Gott sei Dank, aber noch nicht lang. Ja, 4 Monate. Ja. Sind wir. Sind also sicher das Skyline von Wien, das Skyline von Wien wir machen. Ich muss allerdings jetzt noch ein Büdel reinhauen, weil du sagst, Andreas Christener, nicht? Also natürlich die Kraft am Land und alles. Und meine Herrschaft, und weil die Irma jetzt natürlich auch gelobt hat, sozusagen von der Agelgastik, ihre Zicke, also ihr Motorrad, bin ja auch neu motorisiert. Wir müssen das suchen, was da, wo die sitzt da. 3 PS oder was die hat knapp, ne? Ja, das weiß ich gar nicht. Aber schaut sich das an. Nagelneu eingetroffen. Ein Fichtenmoped. In meiner Klasse. Ein Fichtenmoped. Jawohl. Ja. Warte mal. Schau sich an. Eine Husqvarna. XB natürlich. XB, also für einen Expert natürlich. XB 550. Mark II. Mark II gefällt mir. Ja, aber die 550er bekennt Mark II, die neue jetzt, das ist mit Vergaser zu tun wahrscheinlich. Mit elektronischen Vergaser. Sag ich einmal, ja, wird das sein, ja. Und mit einem 45er Schwert. Weltklasse. Ich wollte nur 38, aber ich habe 45er gekriegt. Was willst du tun? Auf jeden Fall große Fahrt, weil natürlich Husqvarna. In KTM Orange. Husqvarna gehört dazu. Ich habe auch für das Bild habe ich extra mein rot-schwarz gestreiftes Kabel aufgesetzt. Warum?
weil ich ja nicht meine rote Mizi von Honda da blamieren will, nicht? Und unterkriegen will und auch nicht meine Red Midori von Kawasaki, die in Rot noch ist. Und, stimmt, ja. Also man muss schon aufpassen, dass sich meine Motoren gut vertragen. Genau so ist es. Von Husqvarna habe ich ja den Rasenmäher, das ist ein Zweitakter allerdings. Viertakter, so umgekehrt. Auch in Orange, schön, nicht? Wunderbar. Und die Motorsäge jetzt, der Zweitakter. Wird klasse, ein Riesenfreude und natürlich... in der Zwischenzeit ohne blaue Rauchwolke. Absolut. Und ich stehe da natürlich wahnsinnig cool da mit der Maschine. Was man nicht sieht, quasi Backstage, wie das war. Also ich habe es gekriegt, auspackt, zusammengebaut, angerissen, alles wie es in der Bedienungsanlage steht, bis ich geschwitzt habe wie eine Drecksau, bis mir alles weh da hat. Einmal ist mir kurz angesprungen, das war's, dann nie wieder. Und dann ist mein Nachbarn gesehen und gesagt, der tut ja mit Motorsägen schnitzen. Ne? Sag ich, du bist ja da ein Fachmann. Was ist los? Sagt er, das ist mal gesoffen. Sag ich, wie kann man die ansagen? Ich habe die gerade zusammengebaut, ich habe alles gemacht nach Bedienungsanleitung. Soweit ich weiß, ich habe es nicht gelesen. Aber so, nicht? Und jetzt hat er mir da geholfen, ein paar Mal an. Ja, am Anfang hat es ein bisschen angerissen, bis ihm diese elektronische Vergaser einstellt. Na, ich war schon fertig. Ich mir gedacht, hätte mir die alte auch gehalten können. Und dann habe ich gesagt, so, und nachdem ich dann Bei eins muss ich sagen, es ist generell so, dass die Husqvarna immer noch ein bisschen zacher sind beim Ausspringen. Nein. Gerade wenn sie so halb blau waren sind, als die Stiefel. Ja. Brabel, dazu noch irgendwo. Die sind ein bisschen wenig. Also ja, normal springt es auch. Es war nicht das erste Mal eben nicht so. Die schwäbische Wertarbeit springt natürlich schon. Ja. Die Schwaben. Es wird noch, ja, aber ich sage da, es ist noch keiner gesagt, der Husqvarna springt nicht an. Also insofern ist wurscht. Ja. Aber auf jeden Fall eine Riesenfreude mit meinem Fichtenmopperl. Habe ich gleich bei meinen Motorradern überall in Vorderraffen ein bisschen bewegt. Weißt du, die Stänger, die sind ja aufgebockt, nicht? Also die Honda steht ja auf dem Hauptständer. Und da ist leichter, aber unter Vorderraffen steht ja dann immer auf am Boden beim Überwintern. Nicht? Und dann muss man, oder sollte man dann immer wieder alle paar Wochen halt einmal jetzt ein bisschen dran, dass es sich da nicht. Und da steht mein Kawasaki natürlich auf dem, ist aufgebockt hinten nur und steht vorne ist auch drauf, da muss man auch bewegen. Und dadurch habe ich immer auch im Winter einen kleinen körperlichen Bezug zu meinen Motorradern. Weil es ist bereits Ende Februar. Ja. Aber im März ist bald das wird. Wird Zeit im März. Jetzt bald. Ich bin im Herbst schon wieder gefahren. Jawohl, ich mich hingefahren. Ich mich super. Bravo. Klaus mit der Flex. Jawohl. Liebe Grüße aus der Lausitz. Hartmut Langheinrich. In die Lausitz, Retour. Da wieder mit seiner Maschine, ja, müsste die fast lernen. Ja. Das Griffbrett ist gefährlich, ja, das stimmt, da sollte man nicht. Sollte man nicht eingreifen, ja. Schau, der Markus Bistonic aus Meidlinger, dem muss man das glauben, das L hat er echt schon gut drauf. Beinahe ohne Akzent. Bravo, Markus. Grüße aus Neuburg an der Donau, Wolfsberg und Tour TV, jawohl. Servus, grüß dich. Wolf. Servus. Das ist ein Hit. Das ist ein Hit. Fiat und Mopedstart, sagt die Susanne Fabra. Den Mopedstart müssen wir jetzt eigentlich machen. Vorführmodell, Klaus, das ist ein Wahnsinn. Nein, das war wirklich, ist halt kein Stil, sagt der Michael Ungarn. Ja, du kannst mir einen Patrick auf ein Bakel haben. Da muss ich bei den Fotos spontanen Hinterholz 8 denken. Manfred Kraft, weil du kein Haberer bist. Das ist ganz einfach deswegen. Und der Fritzl Startguss lacht. Da finde ich das lustig, was der Manfred. Na, Alter, es ist einmal, ihr seid so frech. Ich arbeite da. Nein, Hinterholz 8 ist definitiv nicht beim Klaus, muss ich sagen. Moment. Nein. Da schaut sich das an. Bevor der Klaus seine Klause gefunden hat, hat er sich ein paar Hinterholz 8 angeschaut. Ja, das stimmt allerdings. Also es waren ein paar Sachen dabei, die waren wild, ja. Das stimmt wirklich. Da waren auch ein paar Sachen dabei. Bei ein paar ist dabei gestanden, in der Annonce im Internet, sofort bezugsfertig. Ja. Vom Schimmel. Schimmel das war schon bezogen. Das war bezogen. Und überzogen. Sicher Wahnsinn. Ja. So. Ja, furchtbar. Patrick, aber ich soll auf. Es ist wieder Zeit.
Ist wieder Zeit, ja? Es ist wieder Zeit. Hast du alles herunter oder musst du raufgehen? Nein, ich glaube, es ist alles. Ist eh da alles, ja? Ja, ich meine, In Calimero? ja sicher. Ist Weil, sicher. ich meine, wo sind wir? Ja. Wo sind wir? Wenn schon Moped da, Warte, wie geht die auf? Das ist ja. das ist ein Sicherheitsverschluss. Ich hab's schon. Gut. Ich glaube, ich muss die Brille abnehmen. Du musst immer. Ah, der ist schon ich ein bisschen. Die Uhr war schon mal verholen. Jetzt muss ich mich schneuzen. Das geht schon. Geht's? Du bist es ja aufgelopen jetzt. Was? Du bist aber aufgelopen. Ja. Das schaut Bochen Der aus. biegt mir die Uhrwascheln um. Das ist ein. Ja, da musst du ein bisschen flexibel sein. War nicht. Das ist. Hört man mit? In unserem Haus, da wohnen lauter fesche Puppen. Auf vielen meiner Straßen Nummer 104. Ich brauch nur Rahmen mit der Moped-Huppenhupen. Schon sind die Puppen wie die Wilden vor der Tür. Ich bin der größte Moped-Star, das war ein Pech, wenn ich nicht war. Ich hab eine nagelneue weiß lackierte Pony. Mit der wäre ich jetzt und sagen, was ich kann. Ich hab eine Pony, ganz ein Eiche, das betone ich. Komm, schwing dich auf, Puppe, jetzt gehen wir's an. Du streck die Füße nicht gar so aus, sonst komm ich nicht aus. Zwölferhaus, erst kommt der erste Gang. Der hat einen gesunden Klang, weil meinen Auspuff hab ich längst schon abmontiert. Ja, wegen der Reinigung und der Beschleunigung und wenn man's Auspuff relais so leicht verliert. Das ist eine Weltmaschine, was? Schon bei der ersten Kurve steht ein Zeitungsstandel. Da bin ich mit einem 20er Tempo reinbraust. Der Zeitungsstandel, der schon drehen wie der Fernandel. Dabei bin ich schon wieder hinten rausgesaust. Und meine Puppe hinter mir, die hat im Arsch nicht akkuriert. Die nächste Kurve ist dort voll bei uns am Becken. In der Beckenkurve bin ich nicht zum Schlagen. Jetzt muss man sehen, wie ich mich um mit Raumdecken. Dabei ist mir mein Puppe hinten runtergeflogen. Der steht, dass sie nicht halten wollen. Jetzt hat sie Goschel ganz verschwollen. Jetzt kommt der zweite Gang und dann der dritte Gang. Wenn ich den einen kick, das hört dann weit und breit. Ja, dann schalte ich gerne um fürs werte Publikum, weil mit dem Wirbel haben die Leute Bozen frei. Ich fahr super fort mit meiner Schlurfrakete. Sogar ein Wachmann hat der Luftdruck um die Erde. Da kommt der Baum, den Scheibenzaun, der Oberletten. Jetzt ist mein Fuderradl hin, die fuhr verkehrt. Und beim Portal von unserem Pickrahmen ist Stirn an der Weg. Jetzt kommt vom zweiten Stock ein emaillierter Kiwi. Den haben's von oben voller Wasser runtergeschickt. Der Kiwi fällt mir auf die Birne, aber die. Jetzt nimmst den Kiwi weg, da sieht man nichts damit. Jetzt rutscht der Robe bis zum Hals, dann her ist Schäber, das war alles. Und wie ich aufgewacht bin, in ein Spitalsbett drin, hat mir die Schwester gerade einen Haferschleim serviert. Ich war im Krankenstand und in einem Gipsverband. Ich frag sofort nach meiner Pony, wer was weiß, ich den Belloni. Meine Hände können da sein, nur das Moped muss noch da sein. Meine Haxen können da sein, nur die Kraxen muss noch da sein. Hoffentlich ist meiner Pony nichts passiert. Jawohl, die Achteln fallen rein, mein Lieber, echt gefallen jetzt. Die Achtel und die Moped, schlecht. Zeig die Ohr damit. Bist du deppert? Ohr damit bist du deppert. Da muss man mit den Uhrwascheln wieder hauen. Nein, ich hab jetzt die Wangen habe ich mir wund gebissen. Weil das ist ja so zugedruckt. Und so, wenn du da was singst, dann geht das ist nicht. Ich danke dir herzlich. Ich nehme gleich, Guten Weg. Das muss ja halt jetzt schon richtig sein, gell? Weil wenn wir schon... Ich danke dir. Bitteschön. Danke für die Leihgabe. Ja, das ist die Requisiterie. Requisiterie. Ein Wahnsinn, ein Wahnsinn, ein Wahnsinn. So. Ja, das war anstrengend. Das war jetzt anstrengend. Warum nicht? KTM-Pony mit Buchmotor, DGR mit Handschaltung. Jawohl. Wo ist der Harry da? Da ist da jetzt, ja. Da! Guten Abend, meine Herrschaften, Achtung bitte.
Wir wollen unsere Haare würdigen. Yes. So, da ist er. Ich habe eine Riesenfreude. So eine Freude habe ich. Ja, genau so schaut es aus. Absolut. Ein Höhenmikro, ja genau, ich brauche ein Höhenmikro. Ja. Das gespürt, dass ich gerade ganz intensiv an dich gedacht habe. Die Chrissy hat ganz intensiv an den Haare Fonte gedacht, schau. Wahnsinn. Bravo Manfred Graf, das spiele ich auch morgen mit Fasching in der Johanniter Seniorenresidenz, na Weltklasse. Da werden sicher einige dabei sein, die sagen, ich habe auch nicht gehabt. Ah, Bonnie. Boah, jetzt bin ich aber außer Was haben wir da noch? Wo bin ich denn da überhaupt? Ich bin schon weit fort. Ich führe gerade Krieg in eine 12-Packung Schwedenbombe, die Hälfte habe ich schon gekillt. Bravo, halt durch. Ja, da druckt er die Dame, die geht schon. Das ist ja nur Luft. Also das ist ja ich geht schon diese Bubble sagt Leihwand. Santos Musiker, Frage an Patrick. Wenn es mit dir auch klappt mit dem Treffen im böhmischen Brot, da könntest du dann auch das Steirische mitnehmen. Natürlich. Das ist am 21. April, glaube ich, das Treffen oder so irgendwas, gell? So irgendwo, 20., 21. oder was? Irgendwas, auf jeden Fall, ja. Da werden wir hinschauen, wenn wir Zeit haben. Hinschauen, also wenn wir kennen, wenn wir in Wien sind, Punkt 1. Natürlich habe ich die steirische auch mit. Selbstverständlich habe ich es mit. Klar habe ich es mit. Da kann der Patrick mir auch holen, ne? Schon. Ich mir doch, ich fahre dann mit Taxi nach Rotterdam. Mit der Steirische, mit der Gewalt, mit der Ding, das magst du nie im Leben, nie. Das ist viel gescheiter, wenn du mit dem Auto fährst. Schon beim Wegelmann mal sein. Gemütlich unter Musikanten. Oder was war gescheiter, wir schlafen beim Wegelmann. Gut, der Quartier. Wurscht. Und so das Bangel. Und der Nagelkorn auch schon geschlafen. Das ist früher. Ja, irgendwie. Die 80er Jahre noch. Das ist... Nein, halt schnell vor, das stimmt aber nicht. Der Klaus macht den Klarpell nicht auf beim Singen, aber ohne Schutz mit dem Fichtenmoped. Nein, stimmt nicht. Das war nur fürs Foto gepostet. Naja, und ich meine, das war ja ein Ostausschnittbau, jetzt wirklich, also ein Osten so ein klein. Aber nein. Da gibt es schon, weil Spielzeug ist, das kannst. Das ist immer schon klar. Ich hab so eine Freude. Sagt die Susanne Faber, schau, siehst du das. Jetzt sehe ich gerade eine Werbung auf Facebook, wie man Faschingskrapfen macht. Michael Ungar. Wegschalten. Nein, schalt nicht weg. Ja. Der Ariel Fonte hat ein selbst... Ein Bier, aber ein Bierbaukosten gekriegt quasi. Und hat heute verkostet, immer heute dieses Video angeschaut. Ah, oder schon? Das was verkostet hat, ja. Und gut, brauchbar? Ja, scheinbar schon. Okay, scheinbar schon. Ja. Aber er sagt natürlich vollkommen zu Recht, wenn du jetzt ein Bier trinken willst, kommt es schon teuer, nicht? 12 Schwedenbomben sind eine Angelegenheit von 2 Minuten. Bravo Spaziergang. Alle Achtung, ja. So, weil wir müssen jetzt auch, weil, ich meine, es ist 3:10. Wir müssen schon langsam auch zur Ruhe kommen. Unseren Hits auch kommen. Ja. Müssen wir schon, das dürfen wir nicht vergessen. Ein Schluckerl, ein halber Liter. Okay. Das ist gescheiter, bei der Aufteilung ist gescheiter ich vor die haben. Ja. Wahnsinn. Ein Hit jagt den nächsten. Ja, wirklich wahr. Die Skyline war gewünscht, noch mitgekriegt. Fangen wir gleich an. Fangen wir an gleich mit der Skyline. War die nicht der Gefahr bei Studio wollen? Nein, der den Biesenberg wollen. Ich weiß nicht, was es war. Ich weiß auch nicht mehr. Skyline von Wien, liegst in mir drin, es kann kommen wer will, die macht keiner hin. Du beruhigst mich und du bist mir vertraut, du bist mächtig und manchmal auch zerbrechlich. Skyline von Wien, du bist die schönste Wienerin.
Den Neiden und Heuchlern hast du immer verziehen. Bin ich einmal fort, brauch ich kein Souvenir. Skyline von Wien, du lebst tief in mir. Skyline von Wien, du bist die schönste Wienerin. Den Neiden und Heuchlern hast du immer verziehen. Bin ich einmal fort, brauch ich kein Souvenir. Skyline von Wien, du lebst tief in mir. Zwischen Nussberg und Donau, am Rande von Wien, da liegt ein ganz kleines Dörfli mit kleinen Häusern darin. Und gleich bei der Kirche am See, da liegt die Buschenschank, Taschler versteckt. Klein in der Kirche von Kaltberger, da liegt der Heiriger ganz still und klein. Der Wein ist herrlich und noch ehrlich, und Musikanten spielen dort an die alten echten Wehrlieder vom Tod, vom Wein und von der alten Zeit. Drum findet man mich dort immer wieder, und ich find dort Gemütlichkeit. Dort ist noch nichts neu und nicht modernisiert. Vom Essen das Beste findet man dort garantiert. Viel Frohsinn, Hamur und viel Glückling drin. In der Buschenschank, der Schlammrande von Wien. Also so. Vom Kaltberger Dorf, da steht der Herr ganz allein. Dort ein ist herrlich und noch ehrlich, und Musikanten spielen dort da die alten echten Wienerlieder vom Tod, vom Wein und von der alten Zeit. Drum findet man mich dort immer wieder, und ich find dort Gemütlichkeit, die das. Und ich find dort Gemütlichkeit. A7.
Kopf angehauen, Knie aufgeschoben und die Finger zwickt und aufgeschiefte Wunden. Skiverletzung oder gar das Handel verbrennt. Als Kind ist mir zur Mama gerannt, weil auf der Schoß von der Mama wird alles wieder gut. Es gibt nichts mehr, was da weh tut. Auf der Schoß von der Mama bist geborgen und beschützt, ob man es keiner so gern sieht. Am Schoß von der Mama. Am Spielzeug verloren, ein Botschen im Radl und ein Fleck in der Schuhe und ein blauer Fleck am Wadl. Vorbeigeschossene Schein oder beim Zündern was verbrennt. Als Kind ist mir zur Mama gerannt, weil auf der Schoß von der Mama wird alles wieder gut. Es gibt nichts mehr, was da weh tut. Auf der Schoß von der Mama ist geborgen und beschützt, ob man es keiner so gern sieht. Am Schoß von der Mama. Ist mir älter geworden, möcht man das auch gern tun. Man kommt zur Mama zu Haus, trinkt Kaffee und redet sie aus. Drucken manche Suchen, die ja noch so schwer, bei der Mama nimmer mehr. Weil du legst dein Kopf auf den Schoß von der Mama, dann ist alles wieder gut. Es gibt nichts mehr, was da weh tut. Auf der Schoß von der Mama bist geborgen und beschützt, wo man es keiner so gern sieht. Am Schoß von der Mama. Nichts mehr, was da weh tut. Auf der Schoß von der Mama ist geborgen und beschützt, wo man es gerne so gern sieht. Right hinten am Schoß von der Mama. Meine Kinder, die fliehen und da die trotzdem niemals kriegen. Wenn ich fordert, recht tief, so schreibe die dir heute einen Brief. So kommt dann mein Lied. So kommt mein Lieb zu dir. So kommt
als blaue Tinten auf Papier. Wenn ich Geld hätte, ohne End, für die war ich niemand, den man kennt. Mein Schmäh, der ist für die viel zu tief. Ja, darum schreibe ich dir halt lieber einen Brief. So kommt dann mein Lied, so kommt dann mein Lied zu mir. So kommt dann mein Lied zu dir. Als blaue Tinten auf Papier. Wenn ich wisset, was du fühlst, und ich nicht merk, dass du mich willst, ob ich mein Mut vergraben ganz tief, drum schreibst du mir heute einen Brief. So kommt dann dein Lied. So kommt dann dein Lied zu mir. So kommt dann dein Lied zu mir. Als blaue Tinten auf Papier, auf Papier, bis ich dich spiel. Neulich war ich eingeladen bei einer Feier. Ja. Gemeinsam mit der Grüne und dem Meier. Oh, das war so festlich und so elegant. Die Gäste waren alle im Sonntagsgewand. Im Anzug und Krawatten waren die ganzen Ehegatten. Die Damen im Kostümchen nobel und doch schlicht. Es ist so schade, es ist so schade, es ist so schade, dass das der Läusl heut nicht sieht. Naja, am Anfang war die Stimmung noch ein bisschen flau, aber dann ist es Essen gekommen. No, und schau, kaum waren die Händel und die Fleischlein all serviert, da hat sich keiner mehr geniert. Oh, das hat sich gestürzt auf Schnitzel und den Erdäpfelsalat, dass der Läusl nicht dabei war, wirklich schade. Es ist so schade, es ist so schade, es ist so schade. Allein schon wegen dem guten Erdäpfelsalat. Dann trinkt man noch ein paar Schnapsel zum Verdauen. Und die Achtelreiner, so schnell kann's gar nicht schauen. Und dann werden auch schon die alten Lieder gesungen. Ja, und das Tanzbein wird geschwungen.
Die Meier tanzt Lampada und der Gruber ist kein Vater. Hat sich zu ihr dazu, der Tisch spricht zusammen. Ein Studelbauer! Es ist so schade. Es ist so schade. Es ist so schade. Weil der Vetter Läusl halt schon dazu. So ist er gegangen bis in die Morgenstunden. Das hätte der Läusl sicher leibend gefunden. Ja, das eine, das sag ich euch. Den Läusl seine war die schönste Leid. So schade, es ist so schade. Der Läusl ist tot. G7. Was haben die Leute einmal gemacht? Was haben die Leute einmal gemacht? Wir noch kein Weibel. Wer hat die Stimmung dann gebracht? Das wird mir nicht klar. Da muss ja Fahrt gewesen sein und alles muss Start gewesen sein. Ohne Wein, ohne Wein, ohne Wein. Was haben die Leute einmal gemacht, so ohne Musik? Wir haben's die Nacht nur verbracht, bis in der Früh. Was kann denn gemütlicher sein? Alles wie ein Museum Wein. O schade, ihr Himmel, Ich lässt mir gemiert. ist. Dann geht's aber. Ja? Geht's hier aus.
keine Stimmung, dann bist du am Ende. Naja, aber das wird einmal gerichtet. Das wird Wieder mal mal gerichtet. wieder, ja. Weltklasse hat natürlich jetzt auch gedauert. Jetzt sind viele Kommentare gekommen. Eine Viertelstunde, glaube ich, jetzt. Dazwischen mal reingeschaut, aber. Ein Potpourri von 15 Minuten, nicht? Wahrscheinlich oder länger sogar. Ja, aber Musikraum habe ich jetzt Werner Kmiert mit T-Tanz verwechselt. Oder? Die T-Tanz waren das erste war das erste, Instrumentalstückel und das jetzt waren es Werner Kmiert. Jawohl. So, ne, kann ich Der Hurme, das Leibwand, wie Ich schief hör's er ja. Das ist super. Das ist super, Patrick. Ganz toll, wirklich. Aber ab morgen alles wieder in Ordnung. Ein Pavlacisteri Buchpolka mit all unseren Namen. Ja, mir geht das aber eh nicht vergessen. Also die Idee habe ich nicht vergessen, dass ich da, aber da müssen wir wirklich ein bisschen Zeit schenken. Ja, das müssten wir. Aber nein, gut, ich kann gar nicht nachschauen, was da ist. Aber auf jeden Fall, ich habe sehr Aber viele da ist die Achtel und die Achtel und die Achtel da. Ja. Sehr schön, ich danke euch ganz herzlich. Ja. Ich muss einen Schluck nehmen. Zum Wohle. Ein Schluck. Ein Schluckerl. Zum Wohle. Haben wir uns verdient. Wir arbeiten uns ja eh schon zum schon, Schluss hin. Ja, eben. Leih ist die Flaschen, gell? Ja. Schau, der Erfried ist da. Später Abend. Erfried später. Erfried kommt, wenn wir gehen. Ja. Er kommt, der Gänger. Das ist ein Wahnsinn. Trotzdem nicht zu toppen, sagt Manfred Taft. Manfred Taft. Alter. Kaum was gedrückt. Ich möchte mich entschuldigen. Manfred Kraft. Weil ich glaube, Kraft und Taft ist dann wirklich ziemliches Gegenteil, oder? Also fast. Na, Taft. Der Taft hat viel Es Kraft. gibt Kraft, genau. Taft, aber die Sprache ist halt dann schon schwierig. Wir Manchmal ist schwierig. werden einen Taft vielleicht brauchen einmal in Zukunft. Ne? Ein Taft. Glaubst Da, ne? du? Also da, na da. Das bald. halt dann. Ne? Das halt eh. Das muss ich- Gebilde dann. Ne? Da muss ich erst eher, das muss ich flockig halten. Da brauche ich nichts. Ne? Da reicht Ah, er. da kommt Ja. nächste Woche dann wieder Glatze, wie immer weg. Ja. Alles weg da oben. Das Glatzhaus. Ne? Da oben was Glatzes und ein bisschen muss schon noch da sparen, los dass was wird, da gell? los Weil da weiß noch mehr ein Flaumerl. Der Gell? Pflaume, es ist 1 Zentimeter, ist das Ganze lang. Ja, also, dann bin ich beeindruckt. 1 Zentimeter, Bruder. Aber ich lasse mir vielleicht gar nicht viel länger wachsen los haben, so. Ich sag, so 1 Zentimeter, so ein paar. Nein, wen schon Ich ordentlich. mache nicht, also, Na, so ein brauchst du nicht, aber sagen wir so. Entweder ein 3-Tages-Sport oder ein also Board. ein bisschen ansehen, Dings da. Ja, das nicht, nein, das schaut aus, wie wenn du dir nicht zugemacht hast. Das Ne? passt schon. Weil mir schwebt ja was anderes mit meinem Bruder. Ja, ist das nein, ja. Na doch, gut, das kommt da ja alles weg. Da. Und so ein Jetzt ist es weiter, geht aber wohin. ich mache einen Amischen, so Ja. die Amish-People. Nein, aber Amish. so nur da unten, so, so was das ist. Dass man zum Küssen hier die Lippen frei hat, nämlich. Ach, das wäre mir vielleicht wichtig in Zukunft wieder einmal. Werden wir sehen, was es gibt. Aber nächste Woche schaue ich mal zum Barbier auf jeden Fall, zum ersten Mal. Dass vor allem da wieder ein bisschen alles gleich schaut, ne? Dass man wieder ausschaut wie ein Mensch, nicht? Weil so ist das ja ein Zustand da oben. Das heißt ja gar nichts momentan, nicht wahr? Der Herr schreibt, ja genau. Ein Taft. Manfred Kraft fragt, ob es den noch gibt. Ja, und einen Haarfestiger gibt es sicher, aber ob es den Taft noch gibt. Von welcher Firma war die? War von nachdem sie eine Dauerwerbesendung ist, das war von L'Oreal, glaube ich, gell? Der Taft, oder? Was, das wäre der Taft, von welcher Firma das war? Steht, weil früher, das hat früher keiner gesagt, eigentlich, er nimmt einen Haarspray. Wenn ich an meine Großmutter denke, und meine Mutter noch, wie wir Kinder waren, der Klaus und ich, der auch schon 40 Jahre her, ne? Meine Mutter hat immer gesagt, und die Großmutter auch, ich brauche einen Taft. Also Haarspray, nie Haarspray, das hat keiner gesagt. Es war der Taft einfach, ja genau. Ja, der Musikraum schon, so ein 3-Tages-Bad steht mir am besten. Ist vielleicht gar nicht so unrecht, ja. Ja, werden wir schauen. Angeschnitten ist er ja gleich wieder schnell. Ne? Aber also, werden wir sehen, was passiert. Schauen wir mal. Und so mein 3-Tages-Sport geredet. Na, von meinen, ne? Der Also. Musikraum meint auch, der 3-Tages-Bad steht mir am besten. Nein, jetzt musst du mal wachsen. Das muss Aller einmal, Peter Cornelius, das weißt haben wir immer so ein Sicht. bisschen so. naja, das haben wir Sicht, wie es ist, weißt? Aber da muss man mal wachsen lassen. Viel länger Das braucht dauert. er gar nicht. Ja,
Dichter. Ein Dichter wird er nicht. Dichter, oh ja, aber da muss man wachsen lassen. Vor allem da wächst sowieso nie was bei dir. Das macht ja nichts, aber man muss ihn mal wachsen lassen, nicht? Und dann... Er geht bei dem schon am Tag. Ja. Da werden wir sehen, was wird. Das ist ein Wahnsinn. Schwarzkopf, genau. Der Daft war von Schwarzkopf, danke. Ja, danke. Ja. Mit einem Mund frei vom Bad, es bleibt auch keine Suppen drin hängen. Ja, Suppen, Bier, alles Mögliche, das ist sehr oft, gell, wenn es zu lang wird. Und dann hast du die Nachspeise gleich mit. Ja, das ist es so. Naja, pass auf, ich würde sagen, das muss zum Schluss hinarbeiten. Ne? Schon langsam, aber sicher, ja. Weil es nutzt ja nichts. Das ist schon 2 Stunden gleich, nicht? Ja. Jetzt haben wir 2 Stunden und wir müssen ja nicht immer einen XXL machen. Wissen wir nicht. Wir werden sicher wieder sicher so gut. Wird sicher wieder aus der Klaus einmal dann wieder mal ein würdiges Pavlatschal folgen. Aus Eibestal. Selbstverständlich auch auch schon Eibestal. XL gemacht. Ja. Auch das schon erledigt, auch das schon. Würdigste, ja. abgefeiert sozusagen. Und ja, wie gesagt, ich weise noch einmal gern darauf hin, auf den Schmattes, auf den virtuellen Hut, der rumgeht. Haut was eine, sozusagen entweder per Superchat, per Paypal oder per Überweisung. Das war echt leibend. Ich danke euch vielmals. Wie gesagt, seid uns, werdet uns und bleibt uns gewogen, sozusagen. Hat er schon gesagt? Das hat er schon gesagt. Zum Auf Wohl. das den trinken wir und wir verabschieden uns mit welchen Liederreigen. Ja, schauen wir mal, was passiert. Jetzt haben wir es nicht klingen lassen. Naja. Aber jetzt noch ein. Jetzt ist er la. Mit einem kleinen Glas würde ich das Mikrofon nicht. Zu warm war er jetzt schon. Jetzt war es schon warm. War gleich kaltes Wasser noch. Ein Liederregen. Ich weiß, ich fange mal mit was an. Du fang an. Spiel mit, ja? Und sing mit. Jawohl. Jawohl. Fertig Wunsch. Auch einer. Ja. C. Spielst du schön da oben? Spielst du schön da oben? Lern jetzt noch endlich an. Doch mich stört nicht der Bisser, das Rascheln mit dem Schlüssel. Ich trinke jetzt noch ein Flaschen Wein. Bravo! Erst Wann der Milch war mit dem Müllikauen schäber, Zeit nach Haus zu gehen. Denk sowieso bin ich vom Weidel ganz schön deppert. Alles was ich anschaue, will ich doppelt sehen. Erst wann der Milch war mit dem Müllikauen schäber, bin ich fürs Bett erst richtig schwer. Wann eine Alte von der Zurn am Dachboden klettert, Alles und Beinbruch. denk ich an Goethe, dreh mich und hör nix an mir. Cecile, ich weiß. Ich weiß, ein uraltes Häuser, darin ist ein kleines Beisel. Der Wirt ist ein grenzfides Mander, serviert den Wein mit sein zittrigen Handen. Dort kommen nur echten Wehren zusammen, was hätt in Wehren kein Platz mehr haben. Dort geh ich hin, dort bin ich zu Haus und dort ruf ich aus. Ich weiß ein kleines Wirtshaus, weit raus die Nottergring. Dort sitz ich und träum ich allein. Und wann ich ja dort oft die halbe Nacht verbring, warum ist schuld nur der Wein? Und wann ich das will
Vanillelochis sing, in dem Wirtsheisel drast, in Ottergring. Und wann ich das Wirtshaus in Ottergring, war ich längst schon kein Junggesell heute mehr. Dort sitz ich und träume die Vanillelochis sing, in dem Wirtsheisel rast, in Ottergring. In Ottergring, noch gar nicht lang ist her, ein Musikant, ein Wiener Kind, doch ist heute nicht mehr. Der Schuster und sein Quetschenwohl, bekannt im ganzen Wien. Der Schuster spielt, hat er gesagt, bei uns in Ottergring. Der Schuster spielt, hat er gesagt, bei uns in Ottergring. Vor circa 50 Jahren eine Schaft mit ganz kleinen Gassen. Das Kirchel war gern, der Brunnen aus Stahl. Der Wein, der ist kaum wohl von Fassel. Schon als Bierschel war ich bei der Zehnerie, auf ist Udel und Post und manches Treffen vernascht, hat die Stimmung sich gehoben, hat die Tisch zusammen schon, den alten Ottergring ist mein Paradies. Ottergring traust, in ein uralten Haus, in ein Hof in der Speckbacher Gassen. Da ist die Art ganz verstaubt, sein Erzieher beraubt. Ein Herrgott war stark ganz verlassen. Ich hab ihn entdeckt und als Kind wird versteckt, mein Kindreil unter meine Stollen. Denn die größeren Buben waren, auf die Stollen wird ihn an. Als Kindrädel hätten sie mir gestohlen. Herrgott, da stand, du nur allein, hast mich als Bibel verstanden. Du hast mein Besitz immer beschützt, bist wie ein Freund davor gestanden. Oft hab ich gewarnt und mich an die geahnt, dein Kindersorgen sind groß. Herrgott, da stand, du nur allein, du warst mein einziger Trost.
wie wir kleine Kinder waren, haben angestellt allerlei. Da war für uns die größte Freude, da hast du eine Leiterei. Der Hausmeister ist außer Grenz erwischt, hat er mich nie. Ich hab ihm lange Nosen gezeigt, vom Haus da vis-à-vis. Eine Klinkelpartie war das Höchste für mich. Leider kennst du eine Freude wie alles kleiner. Eine Klinkelpartie, der was leid, der war ich. Nur was groß bist, ist alles dein. Und hab ich manches Mal so meine Schiene verkriegt. Das war mir die Garde wert. Das war mir die Garde wert. Und hat die Frau Mama mir öfters einen Zisch. So war das nie, der Hausmeister wird, der hat mich nicht erwischt bei meiner Klinkelpartie. Der was leid, der war ich. Nur wenn's groß bist, ist alles dein. So meine Schiene verkriegt, das war mir die Garde wert, das war mir die Garde wert. Und hat die Frau Mama mir öfters auch nicht zischt, so war das nie, der Hausmeister, weil der hat mich nicht erwischt bei meiner Klinkelpartie. Der was leid, der war ich. Du was groß bist, ist alles dein. Du was groß bist, ist alles dein. Er wird ein Vorschlag. Ein letztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Hat uns gefreut. Aber für heute singen wir das allerletzte Liedl, weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Wir haben viel gesungen und viel gelacht, den Abend miteinander verbracht. Es ist auch gewarnt worden bei manchen Lied. Wir haben was getrunken und haben was gegessen, den Alltag miteinander vergessen. Da sind wir ehrlich. Wir werden schon langsam miert, aber recht, ne? Er wird ein Vorschlag. Ein letztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat uns gefreut. Aber für heute singen wir das allerletzte Liedl. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Und wir heben meinen letzten Viertelsitz. Denk ich an meine blöden Witz, an die schönen Wernerlieder und an die Gemütlichkeit. Zuerst haben wir Post und gesungen viel, gegen Ende wird's langsam still. Da sind wir ehrlich, weil jede Stimmung hat seine Zeit. Er wird ein Vorschlag. Ein allerletztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön, es hat uns so gefreut. Aber für heute ist das allerletzte Liedl, weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit.
Jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Viert euch gut. Viert euch. Bis nächsten Montag spätestens.